7, 8, Je suis merci. Jetzt nehmen sie nicht live, oder? Das ist alles. Du bist echt direkt auf YouTube. Ja, das kann Bitte keine Ruhe, wenn man muss sie fressen sehen. Das kann. Oh, mal, jetzt live! Ist sie live? I! Tu das zu, dass ich dir. Ja, Hallo und herzlich willkommen zu diesem Livestream. Können wir den Chat nicht schauen? Ja, ah, ich bin ganz rot. Jetzt gerade wirklich etwa eine halbe Minute Freude gehabt, wie ich Freude habe. Ich schaue direkt dir, du bist eine Kamera dort. Ja, wir tun es hier über, ist gut. Also tun wir hier Ding her und dann den Live-Chat. Oh, komm, oh no, nicht so gross! Kann man das Ich hab, schaut jemand zu? Nein, klar schau niemand zu. Ja, aber hallo? Aber wir müssen Spass. Chat in ein neues Fenster öffnen. Jawohl. Oh mein Gott, das hat mich für eine Frisur. Du bist so, du siehst wunderschön aus. Ich sehe auch scheisse. Du hast eine Frisur wie immer. Ah. Also, was sollst du mit dem? Oh, genau, so schreibt man Hallo. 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 Ja, also. Dann kann ich den Stream gleich aufladen. Ja. Ich hoffe, kann auch jemand schauen, ob man uns hört überhaupt. Weil ich habe das Mikrofon hier genommen. Das sollte so du hast nicht das Grosse genommen. Runddingsbums machen. Ich schaue schnell, warte. Au! Und mit zwei Zuschauern. Für die zwei Zuschauer zeige ich jetzt Fridolin. Das ist Fridolin. Fridolin. Ja, man hört's. Hört man's gut? Grossartig. Ja, man hört's. Wir hören es wirklich noch recht gut. Es sind schon drei Zuschauer da. Also, der Sinn von diesem Stream ist eigentlich, wir haben nämlich einen Plan. Und der Plan ist wie folgt. Die Weltherrschaft. Nein, wir wollen das hier wir wollen aus dem Döbel hat einen Beat gemacht. Aaron tut mir helfen beim auf den Beat Dingsbumsen. Und dann machen wir aus dem da hier, jetzt werdet ihr live geleakt, was da jetzt kommt. Nein, du nicht. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Sie fischet! Sie fischet! Sie fischet! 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 Mit dem Finger! Mit dem Finger! Mit dem Finger! Ringer! Ringer! Mit dem Gurkenglas! Im Gurkenglas! Im Glas! Glas! Gurke! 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 Stehe ja im Fenster. Genau, das wäre eigentlich das, was wir jetzt auf ungefähr einen epischen Beat von Tobias. Oh! Man darf nicht liegen! Man darf nicht liegen! Auf etwa auf diesen Beat. Ja, einfach ist dick. 10 Sekunden kommt nichts. Was für ein Noob hat das gemacht? Boah, das hat jetzt so ein Excel besser können. Nicht so aktuell. Du musst in die TS-Flutscher schauen. In die TS-Flutscher? Ja, so ist dieser Chat. Okay, ja, sorry. Ist nicht aktuell. Ich fühle mich vernachlässigt. Schau, ich bin direkt... Okay, nein. Ich bin direkt unter seinen Haaren. Jetzt nicht mehr. Du kannst schon ein bisschen näher kommen. Nein, ich hasse Nähe. Also ich muss jetzt erst noch mal die runterladen. Ah, er ist schon drunter. Und jetzt? Also, das wäre jetzt live der Beat. Und den legen wir heute zusammen. Und machen daraus ein Video. Schau, wir legen es zusammen. Aber... Wir sind schon 16 Uhr schon. Hallo, wie geht's? Es steht's! Saluto, schreibt der Andi Swiss. Saluto! Hallo! Hallo, Andi! Ein grosses Hallo von uns. Also. Es ist Freitagabend, wir haben alles gut Leben. Liebe Leute! Liebe Leute, jetzt hast du doch den Beat und was wollen wir zusammenlegen? Ja, ich tue das Memo von dir. Beat. Ja, sonst kannst du echt auf all das hier etwas reinschnurren. Also, Jawohl. Ich bin ja dort die Ja, Rapper. Er hat Rap mit Also- BMW geschrieben. Den Beat und den Rap zusammenlegen. Ist das für alle verständlich? Hä? Zusammenlegen. Ah, salut, Anabora! Wie geht's noch? Ich bin heute die ja, Rapper. aber du brauchst unbedingt noch Tattoos im Gesicht. Nein! Jeder gute Rap-Produzent hat Tattoos im Gesicht. Ich bin kein Produzent, ich bin Eins, Coach. 3, 2, 1, 5. 7. Oh. Okay, dann bin ich. Also, Muss man es nicht noch einmal umkehren? Umkehren, ich darf dir ein Tattoo machen. Okay. 3, 2, 1, 4. Ich darf doppel ein Tattoo machen ins Gesicht. Aber das liegt. Das ist. Es ist cool, es ist cool. Weißt du, wie fest mir gibt, wenn ich dein Gesicht auch tätowieren? Das ist so gelogen. Okay. 3. 2, 1, 7. Okay, ich darf dir eins. 3, 2, 1, 10. 7. Ich hätte nicht mal 7 gesagt und niemand checkt. Das ist ja so dumm. Ein Tattoo. Also, wenn die Anabora viermal hintereinander schreibt, mach ein Tattoo, mach ein Tattoo, mach ein Tattoo, mach ein Tattoo. Dann machen wir alle eins. Dann machen wir alle eins. Okay. Nein! Doch, bestimmt. Also, wir tun näher jetzt, wir fangen an mit dem Zeug. Also, was brauchen wir als Ich erstes? überdecke dich. Was brauchen wir als erstes? Versuch's! Was brauchen wir als erstes? Wie ladet man schon wieder das Ding ab? Vom WhatsApp? WhatsApp Web? WhatsApp Ja. Web? Dann musst du es auf ein OGG. OGG Ist das zu der? MP3. Fuck, wir hören es nicht. Downloaden. Das ist glaub ich nicht das. Mal klar, muss ja, oder nicht? Aber Nein, das ist vielleicht kann auch der Seite OGG direkt. Audio City. Wer weiß? Warte, das ist glaub ich nicht das. Ich muss schnell das Handy anladen. Ist das was abgestellt? Ja, erzähl mal einen Witz, Aaron. Den darf man hier nicht zeigen. Ich möchte so Witze wie ich erzählen. Okay, So Witze darf man nicht. Da hat mit Altersbeschränkung 30 so weitergehen. Was ist das? Was ist Okay, muss es? Ah nein, es ist Please nach Nudes. Oh, das ist nach dem. Please Nudes, dann kommt das da hier. Nein, Nudes! Ich möchte den Rest vom Chat nicht zeigen. Nudes! Wer schaut jetzt alles du? Kannst du das nachschauen? Ich glaube nicht, dass ich noch nachschauen kann, aber 7 Zuschauer! Wer gibt sich das? Das Also, ist sicher mehr als Hallo und herzlich willkommen. Ich brauche den Chat hier um. Oh, schau! Macht das Tattoo, macht das Tattoo, macht das Tattoo, macht das Tattoo. Macht das Tattoo. Kann das irgendwie nicht viel mal schreiben. Okay. Die dürfen bei mir anfangen. Wir müssen morgen noch. Wir müssen morgen noch. Nein! Also ich mache halt nur ich. Wo, nein, Penis. entweder alle oder niemand, okay? Wir lassen niemanden im Stich. Ja. Also. Du musst, kannst du von so Hast du irgendwie ein... Oh, hast du mir auch irgendwie ein asiatisches Zeichen Hure! für nein, Käse, irgendwie Käse oder so, oder eine Kuh. Ah, das wäre geil, ein asiatisches Zeichen für Käse. Aber könnte ich es besser Jetzt gut ist sagen? Dragon Ball, das ist cool. Das ist Du etwas gar nicht suchen, Also das lass mich ist Google. googlen. Wir googlen. Aber nicht ein kompliziertes. Asiatisches Asiatisch ist keine Sprache. Zeichen. Altjapanisches Zeichen für Geschlechtsverkehr. Nein, verkehrt. Wir nehmen- Wir nehmen einfach das. Das ist Was Käse. ist das? Schau, chinesische Verstanden. Für Segen, das ist viel... Segen. Oh nein, das ist nicht Käse. Aber weißt du, in China werden viele Wörter gleich. Nein, das braucht Segen und Käse ist einfach das Das ist Gleiche. ja völlig etwas anderes. Ein Monobrow. Nein, wir machen ein Tattoo, nicht etwas irgendwie Verstimmendes. Warte. Oh, das sieht gut aus. Das ist Käse. Okay. Ja. Aber Mach das. machen Aber nur schön eins. so. Wir machen nur eins. Wir Aha, machen nur das welches? erste. Das mittlere. Okay, Aber könntest du hier, oder wo machst du es? ich Hier? mach es. Welches machst du? Das F oder machst du das Ding? Der ist fast cooler, der Haken. Ich weiß es nicht, ich glaube, ich mache den Amru sicher. Ah! Wir könnten im Fall die Softbox noch anladen, Aaron. Du bist Elektriker. Kannst du doch Ich nütze mein Amt Jetzt so ein Pünktchen oben drauf. Ja, so ein Rundum, aber. So ein R Rundum. R. Ui, er hat noch einen Millimeter gefehlt und dann wäre der ganze Mehrfachstecker ausgesteckt worden. Das wäre geil gewesen. Füße momentan. Ich weiss nicht, wie sieht man. Okay, aber hey, genau das lassen wir stechen. Nee. Gehst du mal zum Tätowieren und sagen wir, mach das. Mach genau das. Der sagt überrascht. 1:10. 1:10. Also für alle, die nicht wissen, wie 1:10 geht, wir zählen von 3 auf 1 an, dann sagen beide die Zahl, wenn es die gleiche ist, muss man es machen. Das kann man auch 1:1000, das kann man 1:5. Ja, ist aber Einfach 1:10. Der Rasch hat mal 1:1000 verloren. Ja, ich mache Er müsste eigentlich Nein, ja. Wir müssen eigentlich noch etwas machen. Aber wir sind hier live. Und immer noch 7 Zuschauer. Kann man das aktualisieren? Das kann ja nicht sein. Mo, das ist aktuell. Sonst würde oben nicht Zeit weiterlaufen. Wir sind schon 10 Minuten im Stream und genau nichts erreicht in unserem Leben, außer Käse auf meiner Wange. Also, ich etwas gerne. Was haben wir für ein Wort? Warum? Ja, Oder ich Übersetzer. Vielleicht dick. Wir können Nase. Bitte Nase. Uiuiui. Nase. Oh, das mache ich, Also kannst du hierher? Das ist viel zu kompliziert. Wir machen jetzt ein inszeniertes Tattoo-Studio-Besuch. Können wir nicht irgendwie Grüß dich. eine Maus nehmen? Mürgel. Herr Mürgel. Herr Mürgel. Würdet ihr ein gutes herholen? Oder können wir etwas anderes nehmen? Nein, wir nehmen jetzt das. Wir nehmen irgendwie Kommunismus oder so. Nein, was Kommunismus? Ja, was hättet ihr euch vorgestellt? Ich kann ja nicht rauslassen. Ah, ein chinesisches Zeichen. Was wettet ihr denn auf euer Gesicht? Ich vertraue meinem Kamerad. Grüß dich, Herr Kamerad. Scheiße, Mr. Kamerad. Fremd. Auf der Nase ein Herzli. Nein. Das kannst du auch leicht abwaschen. Nein, es sieht wenn ich episch aus, das sieht cool aus. Schon, gell? Es sieht schon nice aus. Was bezeichnet das? Das tut aber was. Irgendetwas Episches, so wie Käse. Buch. Ja, voll. Ja, als Bibliothekar. Ja, ich nicht mehr. Aha, das Buch. Das Buch. Okay. Das ist geil. Ja, ich mache einfach das da hier, ist gut. Ja, voll. Mit den zwei Strichchen. Oh, hier oder lieber hier? Nein, schon unter dem Auge. Also, Hier, ja, so. Okay. Aber schon ein bisschen unter dem Auge, nicht auf der Backe. Also, es könnte jetzt heute ein bisschen wehtun. Ich hätte nie so Ja sagen, wo du mir geschrieben hast. Nice! Können wir noch trennen? Kannst du noch ein bisschen Nein, ich habe niemanden umgebracht. Jetzt machen wir noch Aaron. Du Ja, kannst, ich tue etwas. wir müssen es gleichzeitig. Grüß dich. Wenn ihr heute im Sebus Tattoo-Salon her Platz nehmen, ist es gut. Ich habe ein Sujet wählen. Also. Mit einem Strom. Strom! Oh, aber das sieht cool aus. Ja, welches Aber darf das auf die Stirn? Weil das schon so Nein, wir machen das erste. Das erste, ja. Zuerst Okay. auf dem Hier Auge. oder auch hier? Hier, hä? Also kannst du mir das herzeigen? Milchschnitte. Oh. Ein Milchschnitt. Ich mache mir einen Milchschnitt auf den Bauchnabel. Ja. Können wir das zeigen? Nein. Nein, das Nein, warte, ich muss lachen. Es hat Minderjährige hier. Ja. Hat's das? Ja. Ah, jetzt kennen wieder nicht mehr viel. Es ist niemand mehr so. Minderjährige. Oh. Ich weiß nicht. So. Eine so, eine so. Und dann machen wir noch den da hier. Oh, das ist permanent Mark. Was machen wir mit unserem Leben? Das ist verdammt weird. Zwei oder eine? Zwei. So. Ah, eins und zwei. Weißt du, jetzt haben wir es irgendwie falsch geschrieben, es ist irgendwie deine Mom ist irgendwie etwas. Voilà! So, jetzt fahren wir weiter mit unserem eigentlichen Okay, Projekt. jetzt können wir einfach K-Pop machen. Was? Also machen wir jetzt einen Trap. Also, ein Trap. Jetzt brauchen wir noch eine Gasmaske. Jetzt K-Pop. Oh, im Crowd Trap, da sieht man das Tattoo gar nicht mehr. Ja, genau das! Das ist genau das, was du geschickt hast. Nein, nicht genau das. Die sehen alle genau gleich aus, die scheiß chinesischen Zeichen. Also, folgendermaßen, meine Freunde. Jetzt fangen wir an, auf eine. Findest du Tobias? Da kommt doch ein bisschen näher. Ja, komm Tobias, komm. Ich hasse dich! Ich hätte einen daheim. Also, was? Also, ein Milchschnitt oder Asiat. Ein Asiat daheim! Wir kommen so nie vor. Es gibt Leute, die haben das. Hört man jetzt das schon? Hört ihr das eigentlich? Das ist die Frage. Komm doch in Ding an. Nein, der gehört nicht mehr. Öffnen mit VLC. Geht's mit VLC? Ein Mundschutz! Ah, nein, Mundschutz, wir kennen den. Ich habe die Zunge, dort wo ich arbeite, hätte ich einen, aber hier. Also dumm, also der schafft schon. Also daheim. Wir können glaube ich nichts, oder? Könnt ihr noch die Box anlassen? Ist so gut. Boxen. Ah. Geht es? Nein, warte. Ich mache Pause. Nein, weißt du, für was habe ich euch mit? Wer hat dein Tattoo gemacht? Ja, okay, das ist cool. Eben. Also, wir sind back, wir sind back. Hey! Ich bin frei. Nein, wir hören nichts. Merci vielmals, Anna Bora. Du bist einfach ein 9 Zuschauer. Hallo 9 Zuschauer. Hallo, Wer es noch nicht weiss, wir haben Tattoos im Gesicht und wir sind mega heiß. Wir machen jetzt Rap. Und der Aaron macht einen Dab. Wir sind hier, weil wir nicht anderswo sind. Ja, genau so. Also, asiatisches Zeichen für Käse kann ich mal löschen. Jetzt muss ich noch OGG Konverter haben. He? OGG to MP3. Kann man das online? Kann man das online? Ja, du kannst OGG to MP3. Oh, zum Glück sieht man meinen Bildschirm nicht. Es hat so viele verstörende Sachen da drauf. Ah, Oh ja, vielleicht, Sayan, schaust du zu? Wenn ja, ich mache dann irgendwann schon ein Video. Bearbeitet das habe ich schon, aber ich habe extra so bearbeitet, dass ich es in einem Video könnte zeigen, wie ich es bearbeitet habe, dass ich ein Video daraus machen könnte. Aber Bist du verdeckt, oder? Ja, du bist verdeckt. Desktop, Da bin ich verdeckt. Du bist verklebt. Da. Also hier haben wir es. He? Jetzt kann man das konvertieren. Qualität optimal. Optimal. MP4. Convert. Ich möchte gerne ein Wave-Datei. Downloaded. Ich Also. hätte gerne als GIF-Datei. Können Sie ein GIF? Hallo Töbu und herzlich willkommen zu dieser Sprachnachricht. Sorry, wir müssen extra so ein bisschen reden. Ist das falsch? Reden, habe ich wollen sagen, ja. Das ist falsch. Wir haben jetzt falsch runtergeladen. Die Frage ist, hat man jetzt das gehört? Das wäre noch so wichtig. Welches ist es denn? Ich kann es nicht anlassen, das ist ja das Problem. Nein, man hört nichts. Man hört nichts. Wirklich. Steht ja da. Ja, nein, das hat sie vorhin geschrieben. Ah. Ich darf ich etwas zu trinken holen? Ja, ich nehme auch gerne ein Energy. Willst du etwas? Sehr gerne. Komm mit. Ja, das hat man gehört. Ja! Ich glaube, wir sollten das Video beenden. Ich habe sogar irgendwo gehört, wo. Ja, egal. Lassen wir das. Ist es denn der da hier? Nein, zu fest Licht. Auf einmal bricht alles hier zusammen. Du hast alles auf einer Kamera eingestellt. Wenn da zu viel Licht da geht, macht es so. Und dann ist alles. Meine Ohren sind tot. Okay, ich tue mich entschuldigen hier. Für die anderen. Ja, nein, ich muss kaputt gehen. Also, jetzt probieren wir das mal. Ich habe noch nie in meinem Leben Glück dürfen erleben. Alle sind gegen mich. Du armer Teufel. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Sie fischet! Sie fischet! Ah, Sie Siro, fischet, oh, warte, fischet, warte, nein, nein. Finger, mit dem Nein. Also Siro hat geschrieben, ah Mann, habe ich ja gar. Was? Gar keinen Bock drauf. Drauf. Was für ein Tattoo! Genau nice! Das heisst, was heisst das? Käse. Es heisst Käse. Oh, ein Zeichen von Käse. Ein Zeichen von Käse, also das heisst eigentlich die Vorstufe von Raclette. Super Saiyajin. Ja. Aha, vielleicht hast du es vorhin nicht gehört, Sayan. Dein Foto hätte ich schon lange bearbeitet und ich habe es so gemacht, dass ich ein Video darüber machen könnte, aber ich bin noch nicht so weit. Es tut mir leid, das Video muss ich noch machen, aber es ist alles in Vorbereitung, keine Angst. Liebe Leute, noch gerade ein Lifehack. Echt. Das Multi oben reinstecken. Weil Unten. hier, ja, unter. Hier kann man es nur, wenn Weil man hier muss man es verdammt drauf haben. Hey, aber der Fokus ist richtig geil bei dieser Kamera. Hat er auch zu trinken gebracht? Geile Sache. Hast du noch ein Röhrli? Mhm, mit ihm. Also. Ah, ein bisschen Angst über mein Bild. Nein, ich habe eigentlich nichts an dir verändert, ich habe nur die Gegebenheiten verändert und vielleicht etwas eingefügt. Nein, ich will kein Multi. Also, hey, wir schaffen das nie. Es tut uns leid. Die Jungs hinter dir sollen mal ein Video machen. Das habe ich gesagt. Und weisst du, was ich heute herausgefunden habe? Es ist eine gute Fertig. Also, schon gleich. Es kommt etwas. Etwas Grosses. Und ich habe es schon gehört. Etwas Grösseres als unsere ganzen Auch über Vorstellung wird zulassen. Ja, eure Vorschläge, Preisgarantie, ja, beste, nein, beste Energie, billigste Energie. So, also jetzt haben wir das da hier da. Hä? Also, die gehört es. Habe ich das recht? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Sie fischet! Sie fischet! Sie fischet! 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 Mit dem Finger! Mit dem Finger! Mit dem Finger! Ringer! Ringer! Mit dem Gurkenglas! Im Gurkenglas! Im Glas! Glas! Gurke! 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 Super. Also, jetzt müssen wir den Beat von dir noch abladen. Der ist ja durch die super cool, oder? Bett, Schon ne. letztes Wochenende geschaut. Wo hast du ihn geschickt? Hey, TS-Flutsch. In welchen Chat hast du es geschickt? Hast du mich akustisch nicht ganz verstanden? Nein, ja, die akustisch nicht Die verstanden. TS-Flutscher! Mit Flutscher? Okay. Ja, exakt, Flutscher. Kann ich jetzt heimgehen? Ja, wir sind fertig. Ja, Tschüss! das kann man so aufladen, würde ich sagen. Gell? Also, fangen wir an. Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Ich gehe aufladen! Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Sie fischet, sie fischet, sie fischet, fischet, fischet. Mit dem Finger, mit dem Finger, mit dem Finger, Ringer, Ringer. Mit dem Gurkenglas, im Gurkenglas. Go, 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 Glas, Glas, Gurke, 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 Gurke. Gas! Genau so lade ich jetzt das Video hoch. Merci vielmals für zuzuschauen. hä? Natürlich noch nicht ganz. Aber das wäre eigentlich so die Idee. Was Oh, das ist episch. Ja, am Schluss möchte ich nachher noch. Wie wir das machen? Du musst es herstellen. Nein. Ja, Ich du habe musst eine Idee. Ja, ich muss zuerst eine Idee. Wie heisst das Video schon wieder? Das können wir nur die zeigen. Kannst Country Screaming Guy. Weißt du, der Typ, der da so über den Berg so mögt? Kennst du den? Kennst du den? Sag mir, ich kenne das Video anstatt okay. Ob ich es kenne. Und wie? Country was? Country Screaming Guy. Super. Wenn ihr einen coolen Freitagabend wollt, schaut das, meine Freunde. Nein, wir schauen es jetzt live. Mit euch. Ja, aber Also, mal Siehst du klar. nicht? Mal, schau, ich kann doch einfach Übergang machen. jetzt sind wir ein bisschen... Wow, ja! Nein, der Übergang ist auf schwarz. Läuft jetzt überhaupt über das? Ja, sie. Nein, warte, gib mir eine Minute. Bildschirmaufnahme. Richtig übel. Ja. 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 Speichern. So, jetzt. Jetzt ist, glaube ich, das linke wird aufgenommen, oder? Ja, jetzt kann ich dann, glaub, noch irgendwie machen, dass ich hier auch noch drin bin. Kann ich das? Aber sieht man jetzt das so auf dem YouTube? Ich würde schauen. Ich glaube, ich könnte irgendwie das Kleine machen und dann das drüber tun. Man sieht es auf YouTube nicht. Ja, noch nicht. Das ist Vorbereitung. Weißt du, da kann ich eigentlich bearbeiten, was ich will drauf habe. Und hier ist das, was live ist, oder? Aber. Oh, ist das mühsam. Was hören wir da die ganze Zeit? Können wir das abstellen? Das ist ein bisschen mühsam. Ja, bitte ein bisschen Ruhe haben. Jetzt kann ich hier plus Bildschirmaufnahme. Ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ist Sag. Magie. Aber wie kann Du ich musst jetzt auch noch das Ding über Ja, Bildschirm aufnehmen. Ey! Also, jetzt kommt Kannst der du es epische noch Übergang. machen? Nein, ich will es genau so. Wow! Hey, ich kann streamen! Ich habe die Macht vom Käse! Okay, tun wir das irgendwo hier oben her. Und nachher muss ich auch aufpassen, dass ich nicht irgendetwas Falsches Dings nehme. So, und jetzt Das ist seid etwas ihr- Falsches Ding. Das werde ich nachher am Schluss einblenden. Also kommen ihr draus. Es kommt dann die Gurke, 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 dann wird es leislicher und nachher kommt eine Szene, wo ich das parodiere. Also noch nicht, noch nicht. Pfeifen tue ich ja noch. Ah, ich kenne es. Seid ihr bereit? Ah, ja. Seid ihr bereit? Pirat! Pirat! Ahoi! Ui, ich hab's richtig gefühlt. Oh, seht ihr mich in dieser Rolle? Was meint ihr? Bringe ich das so her, wie es der bringt? Ich weiß es nicht. Es wäre schon gut, wenn ich ein Juppie-Sätzchen mit wäre, wenn ich damit merke. So eine Aura einfügen und gelbe Haare. Ja, aber weißt du, ich will es dann auf dem Greenscreen machen, bei Horny, und dann das so einblenden, irgendwelche random WC-Orte und so Zeug. Cowboy-Hut. Und ein Cowboy-Hut brauche ich unbedingt. Ja, jetzt kann ich den Übergang wieder auf das hier machen. Wieso ich nicht mal? Kino ist Verarschung, gell? Ja. Dann kriegst du das Video bei jedem mit dem Drohnen. Ich so, wow. Ich so, wow. Dann bestellt dich so. Dann fliegt jeder um und dann siehst du, ich kann mit Drohnen so Bild fliegt und dann hast du den ersten Schritt gemacht. Also ich... Ja, ich habe gesehen die Mega... Was? Ja, ich sehe die Mega, okay. Dann machen wir das so, hä? Du kannst ja wirklich... Kannst du das Geräusch heute mal so richtig geil aufnehmen? Weißt du, Wow! Hey, Wife! Ich weiß nicht, du bist auch schon wieder gegangen, aber hallo und herzlich willkommen. Ich hätte nie gedacht, dass du zuschaust. Freut mich hure. Wer ist Wife? Willkommen, willkommen. Bester Übergang, der beste Übergang 18. Hey, wenn ich immer vorne und hinten gehe, ist auch wegen dem Fokus ein bisschen blöd, oder nicht? Bitte hör nicht auf mit dem. Hey, du machst das Also, ganz runterlassen. Wife, wenn du jetzt noch da bist, ich will dir nur die Fridolin zeigen und meinen Ölkanister. Hier, da. Da der unbedingt. Ich bin noch da, sehr schön. Also, schau, das ist der Fridolin. Ich weiss nicht, ob dir mal etwas erzählt habe wegen Fridolin. Komm, wir gehen mal her und wir machen heute Pause und Fridolin Okay. weiter. Ja, Fridolin wird jetzt weiterleben. Fridolin, der Streamer. Okay, sehr schön. ZZ. Dann kannst du ein bisschen Minecraft gamen. Viel Spaß. Ja, ZZ. Unbedingt. Die Kabel. Also. Kauft das Öl! Wo kommt jetzt Geld für das? Also, gehen wir! Ich glaub, Also, gehen wir. ja. Also, bis nachher, ciao. Ciao, schönen Abend. Schreibt mal ein bisschen mit ihm. Sie sind draussen im Schere, Stein, Papier spielen, wer ich muss kommen. Schlussendlich müsst ihr alle reinkommen. Ja, Aaron hat mit sich selber müssen. Okay, Aaron bleibt draussen. Ah ja, ich muss noch etwas sagen, Anna-Bora, du schaust sicher noch. Ist ja hure krass. Das ist Streaming-Erlebnis. Schon fast besser als der Erich. Also, fast. Aber der macht noch Backhands. Ich wollte jetzt nicht Werbung machen, aber er ist ein cooler Dude. Jetzt sind sie etwas am Besprechen, was sie mich überraschen. Nein, freut mich, Henne, Wife, dass du da bist. Wifi. Hi. Hallo. Ich kann den Chat nicht lesen. Ja, ich wollte noch etwas sagen. Ich bin mega traurig, dass ich rausgefallen bin. Wow, Auf Instagram. In diesem Spiel. Aber, excuse. Es ist kein Problem für mich. Lieber ich als ein anderer, der sich mehr darüber aufgeregt hat. Zum Beispiel Excel. Hast du das mitbekommen? Excel? Sein YouTube-Account ist gelöscht worden. Ja, Er ist wieso? nur ausgerastet. Ich weiß nicht warum. Der ist hat mein Ego gepusht. Ich habe kein Selbstvertrauen mehr. Okay, ja, also, 9 Zuschauer! Wieso? Bist wenigstens Ja, das ist da. die wissenschaftliche Content hier, die Leute. hä? Die wollen etwas Ah ja, stimmt, ich bin wenigstens dabei gewesen. Weif, Die wollen vielleicht bist du im etwas nächsten dabei. Ich hoffe, die Anabora schaut deinen Kanal an, schaut deine Videos und sieht, wie du coole Coolen Content machst. Content, genau, das Wort habe ich gesagt. Sehr gerne geschehen. Merci vielmals. Hier haben wir den Döbel eigentlich meinen Wortschatzverbesserer. Richtig. Komplett. Ja, Was bin ich? du bist meine rechte Hälfte von meinem Bewusstsein. Hoi. Oh, das schmeckt nach Döner, geil. Das war ja teuer gewesen. Ah, musst nicht traurig sein, habe ich doch gern. Ja, danke. Kann ich dann noch jemand zu Olga versorgen? Also. Jetzt machen wir das im Audia City. Aber das City. Audia City. Oh, das City. Lies es! 9 Zuschauer. Hey, ich bin so verblüfft, dass... 8 Zuschauer zuschauen. Das ist traurig. Ja, sorry, ich bin. Es ist etwas runtergefallen. So, also jetzt sind wir da dabei. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Jetzt müssen wir das noch auseinandernehmen, dass wir so für. Eben, es ist schon schwierig im Audacity, nicht? Soll ich das machen? Audacity. Das kann Aaron machen. Kann das Aaron? Und nachher tut er noch das Ding einfügen. Ist das okay für dich? Aber ich tue dir das Kennst du hier. nicht mit Audacity? Nein. Ah, ich habe es noch nicht runtergeladen. Ich Das arbeite momentan Ding. mit besseren Programm. Gut, unser Programm ist ein Einstiegsprogramm. Ah scheint's. ja, unser Programm ist früher. Welches ist ein Einstiegsprogramm? Das FL Studio. Mit dem arbeite ich noch am Anfang. Wer sagt das? Das darf ich immer sagen. Oh. Nein, es ist echt gesagt worden, dass am Anfang. Genau, von jemandem, der. Nein, ich will auch nicht zu. Wo mehr Ahnung von Musik hat. Nein. Ah, okay. Jetzt glaube ich, weiss ich wer. Das ist nicht O, G, G. Frau Schenk? Frau Schenk, Frau Schenk, schau dich die zu. Niemals. Und der Katzenreis, den wollen wir aber nicht. Ja, vielleicht schaut der auch zu. Nein, aber der Katzenreis sind wir jetzt nicht im Ding, im Beat. Müssen Ja. Sie den aufnehmen? Nein. Nein, wir schauen einfach mal auf uns. Ja, Okay. Wir machen einfach mal etwas aus dem, was wir haben. Okay. Ja, das ist ja wunderbar, ja. Ihr redet den ganzen Abend nur noch so, ist das für euch okay? Oh, jawohl. Ich bekomme eins Nachricht, ich muss das auch auf lautlos stellen. Ja, ihr müsst aufpassen, alles, was ihr jetzt sagt, ist live im Internet. Das kann Ich darf das Internet löschen. Kann es nicht meine Mami Das schauen? könntest. Ja, deine Mami könnte jetzt live zuschauen. Komm, Leute, irgendjemand mal, das ist ja kurz zuschauen. Nein, wieso? Es sind nur noch sechs zu. Ja, ich wäre auch raus. Ich wäre raus, wenn man mich Zum überlegt. Beispiel Roland Denz. Also, wer ist denn das, der Roland? Also, jetzt sieht es schon folgendermaßen aus. Jetzt könnt ihr das mal kurz schauen. Dann machst du das so wie vorhin. Ja, ich probiere Wenn mehr es. aussieht, wie ich es bearbeite. Das wäre doch immer cool, oder nicht? Ja, voll. OBS hat darum die Fähigkeit, das zu können. Vielleicht habe ich im Fall schon gerade die Crack-Datei von FL auf Google Drive. Nein, aber das brauchen wir doch nicht. Ja. Das ist ja für Ich Anfänger. brauche es wirklich nicht. Also, Ist ja jetzt muss ich... Ich komme so nicht raus. Bildschirmaufnahme Ding. Ich komme gleich wieder, ich gehe schnell Wirtschaft lernen. Ich muss mich fortbilden. Ja, ich muss meine Doktorarbeit morgen Viel abgeben. Spaß, bis nachher. Bis nachher. Nachher. Nein, das muss ich. Jetzt seht ihr das da hier. Hey, jetzt müssen wir halt auch noch das da hier machen. Aha. Geht das für dich so? Das geht für mich. Okay. Machen wir einen epischen Übergang. Wow. Ich habe nicht so coole Übergänge wie der Erich. Aber hier seht ihr jetzt auf Ah ja, meiner- Erich, der Streamer, abonniert ihn auf YouTube. Ja, aber ich könnte noch auf Twitch abonnieren. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk, Frau So, ich Schenk, jetzt, oder? Machst du? was ist das? Also der Anfang wäre ja so, dass ich nur dir etwas sage. Und nämlich, ich nehme meine Notizen vor. Oh, jetzt bin ich Das sind meine Notizen. Am Anfang epischer Start habe ich aufgeschrieben. Gut Zeichen. Das wollen wir so. Und beim Anfang kam eben das. Das ist kann ein man Voll! Nein, das ist ein gutes Zeichen. Darf ich es beurteilen? Das ist doch ein gutes Zeichen. Es ist ein Verkehrsspiel, das gut Zeichen. Ja, wie gesagt. Wie gesagt. Wie gesagt. Ich hab's gar nie gesehen. Es ist so ein Vögel, wie man es auch bezeichnen kann. Das Vögel ist nicht so gezeichnet. Das Vögel ist so. Oh, ich habe den Chat zugetan! So ein Scheiss. Nein! Die Bäume sind nicht blau, sie sind normalerweise grün. Hä, wo, hä? Ah, hier ist, jetzt seht ihr den Chat hier. Oh shit, jetzt habe ich ganz viel verpasst. Oh, geiler Übergang. Man muss über sich selber auch können lachen. Das stimmt, man muss über sich selber können lachen. Das ist sehr eine Weisheit, die ich Oh, Frau Schenk. würde sogar der Frau Schenk erzählen. Klar, sicher, die Frau Schenk. Läuft sie schon nachher? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist Das ist das? der Tanz, das ist der Tanz. Das ist der Tanz dazu, aber das erkläre ich dir alles noch im Das wird Video. mir auch gehen. Das wird, wenn das Swiss Meme nicht postet, dann Der? Der was? Der war's. Das ist die YouTube. Der war's. Sag das. dann ist sie nie mehr ein Döner. Das ist hier Hand live. Das ist hier Hand live. Das ist dokumentiert. Hand drauf! Dann ist eh nie Döner. Du isst nie mehr Pouletflügel Pommes. Oh nein, okay, nein. Du isst nie mehr etwas. Kannst du alleine gehen wetten, durch diesen Jecken. Du isst nie mehr Fleisch. Es ist aber jetzt nur noch Blumenköhli. Also, kann ich jetzt das überschieben? Kann man das irgendwie bewegen? Schieben! Kann man das bewegen, dass das hinten dran ist? Was? Das da hier. Ja. Wenn jetzt das bewegen, das wieder. So. Ich weiß auch nicht wie. Aber vielleicht Aber- macht das. Vergesst nie, Käse ist gesund, Raclette ist besser, Fondue ist nicht so gut. Was machst du? Hallo. Weißt du, was ich mich frage? Hä? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Das ist irgendwie recht gross gemacht. Ja, aber es ist ja gut. Du hast es irgendwie total verändert. Oh. Ja, das ist ein Reinkommen, meine Damen und Herren. Frau Schenk, eine Lehrerin hat so geheissen in der Schule, wo ich war. Sie fischen, sie fischen. Ah, Frau Schenk! Ah, wer kennt die nicht, Frau Schenk? Wer ist eigentlich Mit ihren Können wir hier Wer ist eigentlich Anna? Gelenk. Wer ist eigentlich Anna Bora? Oh. Anna Bora ist die, die die Fanseite Ah, ja, jetzt macht. Das Von ist das. Zwischenschnitten. Das ist der. Kennt man die? Ja, also sie macht einfach nicht viel für die Schweizer YouTube-Szene. Ah. Also so. Das Jetzt hast du alles gelöscht. Das würde ich wissenschaftlich Aaron, bestätigen. jetzt hast du Nein, alles du musst gelöscht. jetzt zuerst den Rap mal rein tun und dann musst du Ding am richtigen Ort rein tun, doch. Ja. Also, wie, aber Was ist das? der Rap muss ja zuerst sein, das Ding. Ah, du meinst den Beat, was du Das sagst. ist jetzt auch online, sehr gut. Ah, schau, ich kann so wieder einfügen. Ja, nein, weißt du, einfach, nein, ich weiß doch nicht. Weißt du, ich kann's soll ich es in Vegas machen, wie wir es vorstellen? Im Vegas könnte ich es besser. Wenn wir es in Vegas zusammen Ja, komm. Ja, mein Laptop. Muss mich nicht kennen, man muss mich nicht kennen. Jetzt kennt ihr die. Jetzt geht ihr die gut abonnieren auf Instagram. Mein Handy ist dort. Im sein Handy ist dort hinten. Man Das ist kann- keine Ausrede. Man kann Ruhe selbst abonnieren. Ja, sie kennt sicher die Ruhe selbst. Follow for Kennst du Follow. die Ruhe selbst? Follow for Follow. Ja, voll. Like for Like. Also du musst jetzt Ruhe selbst folgen, dann folgen sie dir zurück. Sie sind jetzt live gesagt. Hoffentlich hast du die Aufnahme an. Danke vielmals. Schauen da. Frau Schenk, ist das eine Liebe gewesen? Würdest du sagen, das ist eine Liebe Ja, Frau gewesen? Schenk ist gut. Geil, Frau Du musst Schenk. schauen. Also, jetzt machen wir das Ganze in Sony Wir warten. Vegas. Sie warten. Du musst jetzt aber schmieren. Ruhe selbst. Hat Ruhe selbst. Ich muss einfach noch die. Sorry, ich muss es nochmal haben. Ich muss es Ja, einfach klar. nochmal haben. Hey, ich fühle das Video so sehr. Ich fühle das Video so sehr. Oh, Wir haben drei. oh. Ja. Was? Was? Psst. Also, jetzt sind wir hier Wir die in das Vegas. Post promoten. Sind wir das nochmal kehren, dass ihr seht, was wir in Vegas machen. Die müsst immer küscheln. Wenn ich küscheln, dürft ihr es nicht hören. Da wir reden nicht ein bisschen lauter, wenn ihr küschelt. Also, schaut jetzt. Schaut dies und schaut dies. Jetzt kann ich hier schieben. Schieben, siehst du? Sie war mega lieb gewesen. Ja, bitte, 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 bitte. Super, Frau Schenk. Immer gern. Also, epischer Start. Hört ihr das überhaupt? Ich hoffe es. Ist der epische Start? Das sag ich genau das. Ich wiederhole. Ist es eigentlich schlau, wenn man ein Video macht, während man live ist und man nachher auf YouTube hochlädt? Ich weiß nicht. Ich würde nicht. Wieso Hey. nicht? Ja, der ist keine Überraschung. Ja, es muss ja keine Überraschung Sie hat schon lange abonniert. Hat sie geschrieben? Sie hat schon lange abonniert. Eben, das habe ich ja gesagt. Ich habe doch gewusst, auf dich verlassen. Also, epischer Start. Ich habe mich schon in den Zettel verwirrt. Ja, Also. natürlich geht es zurückfahren. Ich wiederhole. Nice. Das ist ein Statement! Sag ich zu dieser Musik. Komm, wir machen das live. Richtig. Mach mal ein Bild. Ich schicke dir jetzt gleich das Bild. Das ist ein Statement! Der Tag, der hat mich verändert. Als ich das habe gesehen habe, ich gedacht, so geht's nicht weiter. Das macht man nicht mit einem Gurkenglas. Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Ey, sonst kannst du echt alles aufnehmen. Sonst kannst du echt alles aufnehmen, das ist wie nahtlos. Dann kannst du so ein bisschen. Ja, aber ich werde das Video machen. Da ist es dann müsste ich es dann nachsprechen. Das ist wirklich nicht authentisch. Authentität! Da musst du wissen. Das ist das Wichtigste. Wenn du das ist das Video, das ist die Authentizität, die muss so drin. Weißt du das? Wenn die drin ist, dann ist ein gutes Video. Wenn die daneben ist, dann ist nicht kein gutes Video. Und wieso rede ich noch? Ja, sorry. Du mal, was ist? Auf ist muss Ist. Auf ist muss der erste Was Anschlag ist kommen. das? Was ist das? Was ist das? Ist also, Und wer ist das gewesen? Ich glaube nicht. Was ist das? Das ist eh nicht Tagesschüsse, oder? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk? Kann ich so viel langsamer oder? Es ist fast schnell, gell? Was ist das? Was ist das? Dann würde ich sagen, ich nochmal aufnehmen mit dir, Quality oder so. Ja, ich Ja, aber ich kann das nie mehr so wiedergeben. Schau mal, schau die Authentizität. Ja, genau das. Ja, nicht dazu sagst, das kannst du ja nicht behalten, aber echt so, dass ich so am Anfang ein paar Schläge auf dem Takt ist. Takt. Weißt du, meinst du jetzt zwei? Frau Schenk. Ja, es ist doch perfekt. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Es ist perfekt im Takt. Eigentlich nicht, aber wenn es Nein, falsch nein, gut. nein. Nein, es ist verdammt schlecht. Was muss ich schneller langsamer machen? Es ist langsam. Was ist Schau das? sehr, Ja. es muss ja eine fixe Geschwindigkeit haben, dass es überhaupt würde funktionieren. Aber es hat es nicht. Ja, weil es echt Freestyle gemacht ist, schon irgendwie ein Metronom oder so. Ja. Darum wird es sehr schwierig. Ja, das Metronom ist das. Ja. Ja, meistens ist es schneller, aber ja. Ja, mit Anna Bora X, Anna Bora X auch noch gefolgt. Merci vielmals. Merci vielmals. Oder sie sollen dir merci. Wir schätzen den Support. Ja, und jetzt bearbeitet doch ein Bild von ihnen. Das motiviert sie. Ich hoffe, das gehört nicht. Das motiviert sie, wenn das Bild für so. Hast du das jetzt aufgeladen? Nein, aber immer Thumbnail. Ja, ich weiß. Das ist, Das ist ja jetzt- ja, das ist ja dreimal, wie ich gesagt habe, das ist jetzt klein. Nein! Du musst es ein bisschen grösser ziehen. Nein, muss ich nicht, muss ich gar nicht. Okay, wir haben jetzt zurückgefolgt. Danke vielmals fürs Zurückfolgen. Ja, dann müssen wir rein, wo nicht. Seid ihr zurückgefolgt? Also, Wir haben schau. zurückgefolgt. Jetzt, das wäre das Thumbnail, hä? Das ganze Bild ist das Thumbnail. Du jetzt hier eine Person her tust. Das war's. Das Thumbnail. Du jetzt hier eine Person her tust, siehst du das, oder? Oder? Aber, wenn die Person jetzt so machst, dass die Person hier ist, kommt es viel mehr zur Geltung, oder? Ja, Eben, wenn du, aber weißt, ist so viel. ja, weißt, du könntest hier durch so zack. Ich bin kopiert. Okay, ja, der Pause so. Nein, es ist nur so, Du willst mir einen Kochen machen? Ey, der Also, nein, wir machen es so. Schaut jetzt. Jetzt mache ich das so. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Frau Schenk? Hier fange ich mit Frau Schenk. Dann tue ich das warten. Und das andere mache ich jetzt. Jetzt tue ich mal das machen, oder? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Jetzt muss das so lang sein. Oh, ich bin dumm. Rückgängig. So, dann muss das. Das ist die falsche Taste. Was hast du vor, Sebu? Schau jetzt, jetzt musst du schauen. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Dann nicht schnell. Es ist immer Es würde super Geschichte geben, wenn du Ah, also ich mache den Sebu, hast einen Wunsch für ein Edit wie beim Krieg. Also, was könnt du selbst? Du selbst unbedingt an einem ruhigen Ort, irgendwo in einer Bibliothek. Und es müssen Boxen drumherum sein, so würde man das vorstellen. Irgendwie, dass die Bibliothek können laut sein. Und Musik und so. Also irgendetwas mit dem Hallo! Hoi, hoi! Hoi! Hoi, hoi. Hast du bis jetzt geschafft? Ich muss da heute die Pause drücken. Kann man den Livestream Pause am drücken? Livestream. Auf YouTube. Willst du schon Hallo sagen? Ja, ich nicht, ich bin nicht so hübsch. Okay. Du bist immer hübsch mit dem. Das ist wunderschön. Schau mal mehr an, ich bin sogar drauf. Da könnt sicher irgendwie eine Pause Wir sind drücken. tätowiert worden. Hoi, Flo. Ja, es geht gesehen. Das heißt Strom auf. Ist das pausiert? Hey, kannst du noch eine Werbung machen für deine Bude? Hallo. Oh nein, ist das so lange? Hast du jetzt noch einen gehabt, der gearbeitet hat? Hast du noch einen gehabt, der gearbeitet hat? Das ist so Ja. lange. Ja, wenn ich mal Platz draussen. Nein, ich kann es nicht. Mal im 7. bin ich zurück gewesen. Ja. Und der Chef sagt, ah, hey, die Leitungsfrau, willst du noch mitkommen? Easy. Ja, ja. Morgen gehst du noch mal arbeiten. Ja. Ich habe am Dienstag eine Wasserleitung gebaut. Schon wieder. Wieso sagen das alle? Ja, du hast schon letztes Mal Ja, erzählt, dass so hinter dem Bus Ist immer noch die gleiche. Nein, Ja, als ob ich normal in die gleiche Wasserleitung Nee, aber wenn es noch eins passiert ist. Darf ich es jetzt wieder live schalten? Ja. Ist gut, für alle. Ja. Also du kannst gut Ja. laufen. Ja. Einfach nur, dass du nicht irgendetwas sagst, was du nicht willst. Und wir wären wieder live, sorry für Dings nicht bumsig, das ist halt, weil wir in Wegen wohnt. Aber für euch noch heute. Schnell. Sind wir überhaupt jetzt wieder live? Vielleicht sind wir die ganze Zeit live. Sind wir die ganze Zeit live gewesen? Ja, wir sind die ganze Zeit live. Nein, das ist einfach Ja. Also, Nein, es ist, also, das ist das so, das ist das so. schon. Ja, das ist auf YouTube. Das ist Ja, aber jetzt bin ich ja das. Aber das ist das. Nein, das ist jetzt live. Das ist jetzt, wo ich zu dir rüber schaue. Weil sonst würde ich diesen Weg schauen. Das ist doch. Das spielt ja keine Rolle, wir gehen Wir nichts sind jetzt Schlimmes wieder an. Also wir sind jetzt wieder back. Und wieso kommt die Musik immer noch? Oh Mann, ist das cringe. Ah ja, schau, Was ist da los? sind wir jetzt wieder live? It's gonna magic. Ja. Kannst du das mal beschreiben? Nein, wenn ich sage, noch einmal, warte schon, wenn ich sage, it's gonna magic, dann musst du sagen, magic. Also, das ist blöd. Mo, das ist Das gut. ist blöd. Okay, Aaron, willst du? Ich bin immer bereit. Also, weißt du was sagen? Also, es ist nicht eingestudiert. It's gonna magic. Magic, Magic. Danke vielmals. Also, wir sind wieder live zurück im Bearbeitungsmodus. Der Live-Chat haben wir wieder nicht mehr. So. Ach, das Streamen ist wirklich noch anstrengend. Ja, wir streamen fängt die 4 Stunden immer schlauer Leute ausgepackt. Was was ist da nichts schlau? Wir haben noch gar nichts. Hey, mal, schau mal, was wir haben. Ja, nichts. Schau das. Es sind alle im Lechhätter doch die ganze Zeit live gewesen. Wir sind die ganze Zeit live gewesen. Okay, es ist ja nichts Schlimmes passiert. Zum Glück ist er nicht nackt vor die Kamera gekommen, was er immer macht, wenn er heimkommt. Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Ja, genau das. Genau das. Jetzt möchte ich das noch da hin. So. Es kann doch nicht sein, dass wir 6 Zuschauer schauen dir mit 3 Kanälen das zu. Oder wie? Hallo? Hallo? So. Jawohl. Noch ein bisschen runter. So. Also. Das wäre komisch gewesen, ja. Das wäre komisch gewesen, ja. Definitiv wäre das. Was ist Also ich muss das mal ein bisschen leiser stellen. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Das ist zu langsam noch. Oder zu schnell. Die sind der Höllenhilfe. Schaut das an! Schaut das an! Ja, ich sehe, Ja, ist gut! Ich sehe, du musst Weißt du, die können... Ja! Ich sehe, du musst nochmal aufnehmen, dann kannst du es wirklich auf den Takt machen, weil sonst wird es sehr schwierig. Was ist das? Was Ich ist würde es so machen. Was ist das? Ist das? Ist das? Aber in dieser Geschwindigkeit, oder? Oder bin ich falsch? Nein, ja, das habe ich gesehen, es ist schwierig. Weißt du, du müsstest Aber ist die Geschwindigkeit schnell? Es ist auch... Es ist nicht- auch Weißt du, ich muss einfach jetzt wissen, Es wie ist- anpassen. Also weißt Egal wie du es ziehst, Ja, es wird nein. nicht stimmen. du, mal, es muss ja... Nein, Nein, du Du hast es nicht im Takt aufgenommen, du hast echt Freestyle aufgenommen. Es wird nur stimmen, wenn du es wirklich in einem fixen Takt hast aufgenommen. Dann Aber wird es was ist das? Kann man denn so langsam sagen? Was ist das? Was ist das? So langsam müsste ich es sagen, oder? Oh, Oder du machst echt, dass es gar nicht im Takt ist. Was ist das? Entweder wird es ganz Takt oder gar nicht, etwas dazwischen dann Was ist das? Ist das? Ist das? Genau so ist es zu langsam. Immer noch oder zu schnell. Nochmal. Was ist Was ist das? Was ist Langsam. Langsam. Gut, es fängt spät an. Was ist das? Zu spät. Was ist auf ist, musst du sortieren. Was ist das? Also Das was ist- ist das auf den ersten Punkt. Okay. Was ist das? Was ist Was ist das? Ja. Was Nein, ist ich das? schaffst du Was ist das? Du schaffst es, oder? Nein, ich weiß nicht, was muss es sein? Was ist das? Du hast hier hast den Restschlag, oder? Ja, der Schlag. Man kann hier. So. Ja. Das? Jetzt ist hier. Nein, was willst du schieben? Was machst du? Ich will mich um das. Ist das? Das da hier Muss muss der hier sein. Okay, drauf. ja, mach das jetzt einfach zuerst. So. Wir helfen dir nur, wenn du dringend Hilfe brauchst, sonst lernst du nicht. Weisheit. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist was ist das? Fehlt noch drauf? Nein, etwas. Was ist das? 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 Ist das? Ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ja, wie gesagt, es ist schwierig, das schön auf den Takt zu bringen. Wir müssen wirklich nochmal aufnehmen. Was ist das? Das wäre wirklich das Beste. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Du müsstest zwischen jedem «Was ist das?» müsstest du Wir schneiden. müssen fast zwischen jeder Silbe Du schneiden. müsstest Das, jedes Mal schneiden. das wäre viel zu mühsam. Ja, und vor allem tönt es nicht komisch, tönt es schon so komisch, nicht? Ja, ein bisschen. Wie gesagt, ich würde es aufnehmen. Ich würde es nochmal neu Ist das? aufnehmen. Ist Nein. was ist das? Ist Wenn es wirklich auf den Takt stehst, dann müsstest du es nochmal aufnehmen. was ist das? Ist das? Was ist das? Ist das? Was ist das? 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 ist das? Ist das? Ist das? Was? Was ist das? Was ist Warum das? bin ich so da sagen? Was ist Ich habe nicht böse geschaut, ich habe nur gehört, was das das? ist. Ist das? Ist das? Ist das? Was ist mit der Tabea? Nichts habe ich ja, ich habe das bin ich noch geändert. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Ach Gott, Sie fischet, sie fischet, sie fischet, fischet, fischet. Durchgeliked, oder was? Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Ah, ist noch nicht neu. Ist es dort, ist der Beat jetzt langsam? Weißt du, kann auch der Beat schneller Wir machen. haben es ja schon Weißt du, gesagt. ich kann ja den Beat auch schneller machen. Es würde es nicht gross ändern. Mo! Hä? Das ist zwei Leute. Ja, aber wie gesagt, es wird nie stimmen, weil dann jede Silbe einzeln müsstest du zuschneiden. Weißt du nicht, wie ich meine? Was ist das? Ist das? Ist das? Ist das immer noch zu langsam? Weißt du, ich kann ja den ganzen Beat schneller machen. Was ist das Ja, Problem? Das ist nicht die Geschwindigkeit vom Beat. Wenn der Beat nicht passt, Dann passt er nicht. dann passt er nicht. Du müsstest es wirklich aufnehmen, wenn du wirklich möchtest, dass es passt. Sonst geht's nicht. Weißt Ja, du, aber was macht denn das für einen Unterschied? Weil ich, Du hast nicht auf einen fixen Takt gerappt. Du müsstest zwischen jedem «Was ist das?» schneiden «Was ist das?» schneiden «Was ist das?» schneiden «Was ist das?» Kommst du raus? Das ist nicht auf einer fixen... Ich sage mal, der Beat hat irgendwie 90 Schläge in Minute. Ja. Und du hast das Memo einfach irgendwie aufgenommen. Und du müsstest das Memo zu irgendeinem fixen Schlag aufgenommen haben. Dass man es... Könnte würde überhaupt passen. stricken. Ja, voll. Was ist das? Ja, gut. Was ist das? Was ist das? Also ich muss ehrlich sagen, ich komme da wirklich nicht so draus. Aber ja. Aber aufnehmen kann ich es jetzt nicht. Mo, klar. Nee. Mo, auf all das Sippile ist Kopfhörer an und dann rastest du nochmal so aus. Nee. Mo, logisch. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Dann das ist so scheiße. Ich weiß es, ich höre es auch nicht. Das passt einfach nicht. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist Wolltest du nicht aufnehmen? Gar nicht. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Nein, Frau Schenk, Frau total Schenk. andere Dinge, gell? Und dann sie fischen. Sie fischen. So? Ah, das ist okay. Sie fischet, sie fischet, Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Sie fischet, sie fischet, sie fischet, fischet, fischet. Mit dem Finger, mit dem Finger, mit dem Finger, Ringer, Ringer. Im Gurkenglas, im Gurkenglas, im Gurke, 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 Also, der Schluss ist gut, weil den musst du eh nicht bearbeiten. Ja, voll. Also, aber hier ist es perfekt, nicht? Ja, voll, weil dort der Takt hast du auch gespielt. Aber hier ist das keine Ruhe. Die andere würde ich eben noch aufnehmen. Ja, aber weißt du, jetzt müsste ich ja genau den Text anpassen am Beat. Und wenn es nicht passt, ist es schon blöd. Weißt du, was ich meine? Kannst du einfach mal, was ist das für ein Beat machen? Und den Rest nicht. Kannst du dann auch das andere? Ja, aber weißt du, Also, wenn du jetzt das noch ein bisschen bearbeitest da. Im Gurkenglas. Mensch, ist das so scheiße oder höre ich es einfach? Es ist einfach nicht auf dem Takt. Ja, aber es... Im Gurkenglas, im Gurkenglas. Also hier kannst du noch schauen, vielleicht probier mal, du mal Gurt, das im, das S, schau, mach mal das. Ich mach das da hier, ich höre es auch nicht. Mach das da hier ist. Mach heute, dass das da hier ist. Okay. Das da. Gurkenglas. Gurkenglas, im Gurkenglas, im Gurkenglas. Schnell. Jetzt tust du hier, ganz das Dunkel her. Tu mal. Im Gurkenglas. Du bist hier, nein, du rutschst dann. Nein, ich bin immer am gleichen Ort, weißt du? Hier, jetzt tust du hier schneiden. Ich sehe es nicht, dass der Finger drauf ist. Jetzt tust du das da hier. Warte, du musst wieder helfen. Der Anfang von dem da hier auf die da hier. Nein, du verrutschst. Das musst du da sein. Jetzt bist du der Anfang von dem hier auf den. Auf den? Ja, genau, noch ein bisschen hinten. Ja. Gurkenglas, im Gurkenglas. Nein, warte schnell. Hey, das ist ja Darf ich schnell hören? Wirklich anpassen. Gurkenglas, im Gurkenglas. Wer ist das? Ich verwette, das ist sie. Ich weiß nicht, aber ich gehe da. Okay, merci. Grossartig. Soll ich dich aber schützen mit dem Samurai-Schild? Ja, nein, wir wirklich sagen. Wir bekommen auch noch Besuch. Wir bekommen auch noch von irgendjemandem Besuch. Ich nehme an, das ist der Siru. Das ist jetzt auch so vermutig. Ich verwirrt mich, weil ich der hier da ist. Ich muss die weggehen. Und dann sollte schon im Gurk. Aber das kannst du schon ein bisschen zusammenschnipseln, nicht? Gurkenglas! Im Gurkenglas! Ja! Ja! Also jetzt mal wieder schneiden, dann kann ich heute. S. S tut man schneiden. Also ja, ich kann noch schneiden, dann S drücken. Also dort, wo jetzt bist du ja hier mit dem weißen Ding. S, ja. So, dann schneidest du es so. Okay. Und du musst drauf sein, dass es gelb ist. Mhm. Es war niemand gewesen. Soll ich auf Holz? Es war niemand gewesen. Mo, es hat doch nicht geglückt. Ja, aber es war nicht mehr draussen gewesen. Achtung! Hä? Wirklich nicht? Sagt mir's denn? Siru ist doch viel, du kannst dich doch nicht verarschen. Nein, wirklich nicht. Ich bin wirklich rausgestanden, es war niemand draussen gewesen. Kannst du es glauben oder nicht? Ich weiss doch genau, wieso ist denn hier noch Licht? Nein, es ist ohne Scheiß. Was ist das? Was ist? Ihr habt jetzt, glaube ich, ein Video. Ich habe sie gesehen! Sie sind so dumm! Hoffentlich schauen ihr jetzt den Livestream, sie sind so dumm! Ich habe Hornis Jacke gesehen, Robidog Jacke und Sirus weisse Schuhe. B! Sag ich jetzt nicht, ich kann jetzt auftun. Nein, jetzt verarschen wir sie, weil sie den Stream nicht schauen. Jetzt tun wir einfach nicht auf. Oh, bis sie anrufen. Kann ich das Video löschen? Bis ihr in den Chat schreibt, oh, sie ganz viel Sebu, könntest du echt einmal einen Gruß, sie hat ja die Fanpage für Sebu Fan gemacht. Ein Gruß! Hallo, wie geht es dir? Ein Gruß an die Mari. Ja, sie muss auch irgendwie, weißt du, 4 Zuschauer. Jawohl, es sind noch harte Dingleute da. Was? Ich muss heute hören. Hallo? Ah, hallo. Du musst eindrücken, ja. Was machst du jetzt? Jetzt hast du mir einfach alles hier verstellt. Für nichts, oder? Oder was hast du gemacht? Ah, das ist schon gegriffen. Mann, schau, jetzt habe ich das da unten gehabt. Mit dem Chat, das ich habe gesehen. Jetzt hast du das ist immer drüber. Wenn ich hier drauf drücke, kommt das hier wieder oben vor. Weißt, ich kann hier ja, so. Aber schau, darum habe ich es ja so eingestellt. Schau, ich habe es so eingestellt, dass du das da hast. Und nachher das da hier habe. Und den Text immer hier habe. Weißt du, habe ich alles schön eingestellt, dass du hier kannst sein und ich sehe. Also, Also jetzt schauen, tut mir leid. geliked, nice, danke, würde ich ihr dann schicken. Ja, läutet nur, schaut den Stream, ich weiss genau, ihr schaut den Stream. Ist das? Was Was soll ich auftun? Was soll ich machen? Ich habe so Leute, die läuten. Das ist dich. Das. Ich glaube hier. Das muss ich nicht mehr machen. Frau Schenk? Mit ihm. Ist das? Frau Ich Schenk? nehme einfach nicht auf. Nee, fang mal nicht. Wir könnten den Fridolin herlegen. Wir schiessen mit den Stegen danach. Hat man das gesehen? Hat man das gesehen? Hat man so. Okay. Wir können dich hier lassen, du hast es im Griff. Ich weiss, dass du es im Griff hast. Ich vertraue dir, Bro. Jetzt bin ich allein mit selber seinen Zuschauern. Ja. Hä? Was ist das da? Hallo? Ich hätte da gerne kurz ein bisschen gemutet. Ist das? Was ist es? Was ist das? Was ist es? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk? Ja! Frau Schenk? Also, sie haben ein Bächli vorher gestellt, jetzt gehen wir ein bisschen Münzgen rein. Aber nicht mehr als ein Fifi, ist gut, schon ein Fifi. Weil die hat das 50 und nicht so. Schenk? Frau Schenk? Schade, dass ihr nicht dabei seid. Ich mache einen Livestream auf Instagram. Spaß. Wir müssen unsere Schlüssel haben. Das ist ja offen. Ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk? Frau Schenk? Ist das? Was ist das? Frau Schenk? Was ist das? Ist das? Frau Schenk? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Also mit der Frisolin jetzt vorher da. Sehr gut. Ja? Frau Schenk? Hä? Schnell eingeladen. Ihm? Ich und dir. Wieso? Dann können wir es überwachen. Was kann er? Können wir es überwachen? Ah ja, geil! Frau Schenk? Frau Schenk? Jetzt haben wir eine Videoüberwachung. Ich hoffe, man sieht Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Ja, man sieht ein bisschen etwas, ja. Frau Schenk? Frau Schenk? Also. Ja, sehr gut, so wäre perfekt. Es wäre so geil. Frau Schenk? Frau Schenk? Ich hoffe, man sieht es. Aber ich sehe es nicht. Sieht man es so? Frau Schenk? Was macht ihr? Wir sind aber da hättest du müssen Musik abstellen. Jetzt müssen wir leise sein. Nein, lass das sein, komm, wir schauen. Was geht nicht? Du hast das Mikrofon dafür muten. Ah, ja, warte, hey, warte. Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Jetzt können wir schauen, was die machen. Hä? Ist es umgekehrt? Ah, ist kein Licht mehr. Aber weißt du, wenn sie Ist es runtergefallen? Nein, es ist kein Licht mehr draussen, weißt du, immer wenn sie durchlaufen. Oh, das ist sicher so uninteressant. Frau Schenk? Hey, lass nur, lass nur. Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Du bringst es noch her. Weißt du, du kannst dann, wenn du es willst, ein bisschen langsamer oder schneller machen, kannst du es. Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Weil man hört uns im Fall gar nicht, wenn der Beat läuft. Ich bin glaube so eine Ruhe. Ich will mal. Frau Schenk? Frau Schenk? Dann hören wir sie vielleicht. Frau Schenk? Frau Schenk? Du hast auf Instagram eine Nachricht bekommen. Was macht ihr? Aber wie gesagt, es hat jemand geläutet, eine ominöse Person mit weißen Turnschuhen und einer Robidog-Jacke. Und jetzt sind wir sie live am Überwachen mit einer Videokamera. Und es sind 5 Zuschauer da und wir sind so über eine Stunde dran. Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk? Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Es ist super lustig. Ist noch kein Licht angegangen. Frau Schenk, So viel Frau Schenk. Weißt du, wie lange ist jetzt warten in der Kälte aus? Nein, wir sollten schon auftun. Ja, wenn es nächstes Mal läuten. Okay. Vielleicht. Ja, sie sind vielleicht auch zu Flo. Vielleicht sind sie bei Weil Flo ist sicher ein Pokémon Go Spieler. Sie Ich weiß nicht, hast du echt rausgegangen? Hast du nicht gesehen? Ich dachte, ja, irgendwo. Sie fischen. Sie fischen. Nein, Mann, der ist kein Pokémon Go Spieler. 6 Zuschauer, hallo und herzlich willkommen. Frau Schenk, Wir sind gerade etwas am Bearbeiten für das nächste Video. Live sind dabei. Und wir haben noch zwei, die geläutet haben. Unbekannte. Und wir haben jetzt eine Videoüberwachung da unten eingestellt, dass wir können überwachen können. Lügst nicht. Ich sehe so konzentriert aus. Ja klar, die ganze Zeit musst du richtig gut konzentriert sein. Ja, ich weiß Bild aber noch nicht. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Sie fischen. Das ist auch das Gleiche. Welches hast du nicht gesehen? Sie fischen. Oh no, it's not good film. Frau Schenk, Super, Sie ja. fischen. Schnell wieder auf Überwachung. Frau Schenk, Du bist der Sie Überwachmaster. fischen. Sie fischen. Ja, 6 Leute zuschauen. Ich ganz ehrlich, ich würde nicht zuschauen. Sie fischen. Sie fischen! Sie fischen! Sie fischen! Fischen, Schau fischen. mal, wie weit du nicht bist. Oh. Sie fischen. Hey, hallo! Hallo! Sie fischen. Sie fischen. Sie fischen. Sie fischen. Hey. Das ist doch scheiße, Kollege! Schlimmer sag Sie ich. Weisse Schuhe, ja, es gibt Leute, die weisse Schuhe anhaben. Niemand hat Wein. Und eine Robidog-Jacke habe ich gesehen. Aber besser als rote Schuhe. Sie fischen. Aber sie sind immer noch nicht da. Bro, vielleicht legt es eine Frau auf, ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Sie fischen. Sie fischen. Sie fischen. Nein. Hat er einen Screenshot gemacht? Ah, sie bearbeitet sicher das. Ich glaube so. Sie fischen. Sie fischen. Wir machen schauen. Sie fischen. Was? Wir haben wirklich schauen. Ja, ich weiß es Aber schon. die müssen wir Das habe ich den Livestream schlecht mitnehmen. Ich habe auch ein schlechtes Gewissen. Aber dann würden sie vorbeikommen, wenn sie noch einmal läuten. Fischen. Oh Mann, was soll ich machen? Wir gehen schauen. Was hat die? Was soll ich Aber bis jetzt ist es bis um nächste. Ja, also wir hören. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Sie fischen. Sie fischen. Sie fischen, fischen. Sie, Du kannst es noch ein bisschen länger machen, du kannst es einfach ziehen, gell, das weisst du. Nein. Mal dort, nein, warte. Ah, ja. Einmal dort, Aber- wenn ich abhacke, weißt du, das kannst du nicht, weißt du, kannst du Ja, nicht... ich hast du mal abgehackt, du hast geschnitten. Ja, eben, aber weißt du, das kannst du... Fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger. Sie fischen. Sie fischen. Sie fischen, fischen, fischen. Oder jetzt kannst du da hier einfach ein bisschen dran ziehen. Fischen, fischen, fischen. Kommst du raus? Ja. Das weiss mir geschnitten und ich jetzt. Das lachst du nicht. Nein. Schick mir noch eins zurück. Hm? Schick Ja. mir noch eins zurück. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Sie fischen. Sie fischen. Sie fischen, fischen. Super. Wir sind live mit dir. Ein Foto schicke in dem, dass du uns siehst, macht Sinn. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Das gibt Bilder. Es gibt Bilder. Wieso sieht er immer so fresh aus? Sie fischen. Oh, merci! Oh, Oh, oh. wieso, weiss ich auch nicht. Ich glaube, sie sind Gesichtstattoos. Ja, das sind die, die Er hat machen es uns... geschrieben. Nein, Anna Bohren, Ja. wieso sieht er immer so fresh du siehst schöner fresh aus mit dem... Mit deinem Strom. Mit dem Strom. Fischen, fischen. Hey, soll ich mal schauen? Warte. Ich gehe schauen. Aber wir den Livestream nicht mehr, hä? Es ist Licht! Fischen, fischen. Joanna hat mir einen Schnippen geschickt. Sie fischen, fischen, fischen. Sie fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Mit dem Nordkerl. Fischen, fischen. Mit dem Fischen, fischen, fischen. Die kommen auch nicht. Fischen, fischen, fischen. Ja, wenn wir den Stream mal abbrechen. Wenn wir mal Oder schauen. sollen wir heute schauen und du machst Mit dem weiter? Finger, mit dem Ja, wir gehen schauen. Den Stream lassen wir laufen. Ja. Ist gut. Stimmt das? Ich will auch eigentlich nicht so viel sagen, aber... Ja, eben, aber Darf sie ich, können ja aber darf ich jetzt ja, einfach, das du? klar. Ah, herrlich. Du kannst schnell noch zuschauen, was du abgeht. Ja, du kannst Das ist dann noch ein bisschen besser. Jetzt ist Es wirklich wird noch Licht. Licht gehen. Also, Ach, können wir sie bis machen? ja. Das ist von dir Tür. Ja, aber oder das ist draussen, aber jetzt sieht man es, jetzt spiegelt es einfach das Gleiche rein. Ah, du siehst es jetzt gleich. Also, bis später. Meine Köter. Also ich bin jetzt alleine. Ich möchte da so etwas in Kabal schlecht reden. Was ist das? Nein, das ist nicht von uns. Fischen, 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 mit dem Finger. Fischen, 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 mit dem Finger. Das ist wirklich nicht von uns. Der Meld ist das. Mit dem Finger, mit dem Finger, Ringer, Ringer. Mit dem Finger. Das ist rausgekommen. Ja, ich glaube, vielleicht reicht das schon. Fischen, fischen, fischen. Fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger. Fischen, fischen, fischen. Um was es da genau geht? Mehr! Ich muss da heute ein bisschen leiser tun. Wir machen Rap für Sebu und ich soll schauen, wer das Ominöses vor der Tür steht. Und ich muss jetzt hier Sklavenarbeit natürlich ganze Leute Beat hier zusammenschneiden. Und für das brauche ich jetzt ein bisschen Multivitaminsaft. Ah! Oh, ich könnte das drauf, aber stimmt nicht. Also, liebe Leute, liebe Zuschauer von Sebu, ich bin der Aaron von Ruhe selbst, was ihr mich nicht kennt. Und ihr habt diesen Kanal, ich habe den Kanal mit Tobias, der vorher da war. Aber er ist momentan nicht da. Und ja, ich muss ja schnell etwas einrichten. Eine Sekunde, machen wir weiter. Also, wir gehen jetzt wieder rein. Es hat etwa 50 Grad hier. Ich sehe nicht, ob die mich überhaupt gut sehen, einigermaßen. Oh ja. Fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Mit dem Gurken. Fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Mit dem Finger, Ringer. Fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Das ist so schwierig. Finger, Ringer, Ringer. Ringer, Ringer. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Im Gurkenglas. Im Gurkenglas. Glas. Oh! Im Wir haben ein Video bekommen. Von wem? Von Swiss Milchschnitt. Das Video dir. Also. Hey Aaron! Was mache ich eigentlich genau? Wieso hast du das gemacht? Ich glaube, ich habe das... Nein. Sehr. Ja, du hast da auf da! Wie süß. Aber das ist ein Falschweg auf da. Es ist Videoschneiden. Es ist eigentlich momentan mit MP3. Das ist Aber das habe ich mir Das ist ja nicht gesehen. sehr selber. Also das lernt man einfach, wenn man es macht, oder? Cool, Tobias, merci für die Antwort. Also, wenn wir es nicht abstellen, ist okay. Ihr seht das Bächli her da und die Zombie ist ja da, die Böse. Sie sind gerührt, jetzt sind sie sich am Verstecken, und ich bin kalt und jetzt sehe ich die nicht auf, aber sie sind gerne der Stream nicht. Kommen die? Ich weiß nicht. Hey, wenn du den Also, Stream... bei uns hat jemand gesehen, redet da hinten oben. Ah, eben, ja. Das war sehr gewesen. Ja, das war sehr sehr gewesen. Ich habe mir auch etwas gehört. Hey, ist der Siri jetzt da? Ja, er ist da, eindeutig. Und wenn du noch einmal kommst, Leute, können wir sogar auftun, wenn du jetzt im Stream schaust. Und sie hat dann noch mit dir geredet, von wo hast du das gelernt, Videos schneiden? Ich habe schon geantwortet. Ah, okay, sorry. Dann kannst du es noch einmal. Guck, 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 guck. Okay, lass einfach, lass. Nein, warte, ja, ich habe es sicher da abgespielt, ich gar nicht, dass du ruhig bist. Ja, okay. Hallo, hallo Marie. Hallo Marie. Hallo. Hallo Marie. Hallo. Hallo. Hallo, hallo. Merci vielmals für die mega coole Page. Ich freue mich verrückt. Aber das Video ist richtig, wo ich irgendwie so stehe. Ja, aber wie kann ich Und das du machst- kopieren und nochmal einfügen? Jetzt kannst du das alles so, oh ja, I love you. Was? Kopieren und dann kannst du das noch ein bisschen überschreiben. Dann kannst du dort, wo du es einfügen willst, so. Und jetzt kannst du schon eine Gruppe machen daraus. Dann kannst du es zusammen verschieben. Mhm. Ist raus. Sie versteht kein Schweizerdeutsch. Oh nein. Marie. Also, hallo und herzlich Sehr gut, willkommen. Fan von Instagram. Bei diesem Channel wird Schweizerdeutsch geredet und es tut mir leid, wenn du das nicht verstehst. Ah, du bist noch am Schauen, ob es gut kommt. Glas, im Gurkenglas. Ich tu mal das 11 rumschreiben. Nee, das brauchen wir noch. Für was? Für was nicht? Ich weiß nicht, von was du sagst. Was ist das, Aaron? Was ist das? Okay, alles gut. Super Sache. Alles klar. Was Dann ist, komm ich was ist das? Also, aber ich wollte erklären, dass es besser wäre, wenn das Thumbnail so wäre, anstatt so. Was ist denn? Hey! Du! Nein, jetzt, Siru, komm jetzt. Willst du mal anrufen? Sollen wir mal anrufen? Live im Stream. Wir können in TS. Aber sie sind nicht im TS, weil sie da sind. Tu dich mal am Stream an. Im Stream anrufen. Auf dem Stream, live auf Stream. So, jetzt gehen wir Wir an. gehen. Boah, die sind verdammt schnell, hä? Hallo, grüß dich auch. Sie, was? Sebastian! Bis jetzt geht die Balkon rein! Sie sind live im Stream. Sie sind da, sie sind da. Das ist so geil! Nein, wir Das ist so geil! Ich hab's nur gehört, und vor allem, wie ist Horni raufgekommen? Aber noch bei Honig fragt man sich, hä? Nur gemein. Horni ist eine Sportskanone, aber ein Balkon raufklettern. Oh. Okay. mit einer Leiter raufgekommen. Zur Aufklärung, sie sind mit einer Leiter hochgekommen, die da unten zufälligerweise schon mal gestanden Hallo und herzlich willkommen. ist. Die übernehmen dir heute ins Stream, ich die Leiter Bitte Siru und Sven abonnieren. Dankeschön. Entschuldigung, wir können die Leiter. Sieht mir gut aus im Stream. Ja, da kannst du mit der Leiter. Du siehst auch hier unten, wie viel. Und 6 Leute! Ja, eben. 6 Leute haben nichts Besseres zu Maria tun. checkt schon einfach 8 Stunden. nicht. Also, kannst du das Hochdeutsch erklären? Willst du schnell Hallo sagen, Huni? Hallo. Ich check Ich seh dich nicht. Sie ist auf Hochdeutsch. Also komm, gehen wir das Zeug kurz verräumen. Hallo, Stefan. Hallo. Hallo! Du hast ja Döner gegessen, das steht uns daheim. Ich weiß nicht, von was du redest. Wir sollen jetzt das Essen streamen. Also, es ist ja so. Sieht man mich da? Du musst da reinschauen. Ja, das sehe ich, aber du hast doch bestimmt auch potent. Jetzt ist ja dein Hä? Ah ja, ich sehe es. Ich kann nicht abziehen. Also es ist so, wir waren so unterwegs gewesen, und dann sind wir hier durchgefahren und dann haben wir so gedacht, so, Sven, was haben wir gedacht? Wir können jetzt nicht normal läuten, das geht nicht. Ja, wir können jetzt nicht einfach hergehen und sagen, so, ja, salut zusammen, wir können jetzt so, wir müssen irgendetwas machen. Und irgendwie hat es dann geheißen, ja komm, wir machen einen Leutestreich und dann ist das halt ein bisschen eskaliert, würde ich sagen. Ja, es ist mehr. Ich sehe wieso nicht, komm hier. Ja. Man sieht mich auch nicht, aber ist okay. Wo sehen wir, was man sieht? Da, aber es ist verzögert. Aha. Genau, was sind wir gewesen? Sorry, ich bin ein bisschen verwirrt. Nein, wenn es Leute war, ein bisschen eskaliert ist, respektive ja, genau. Wir denken, es wird ein bisschen lustiger, aber es war für uns zwei ein Krieg gewesen. Wir haben verdammt Spass gehabt. Nein, wir denken, dann brechen wir einfach ein. Ja, genau, wir denken, wir gehen jetzt unten Leute. Also wir haben eine Leiter gefunden, die draussen ist rumgelegen. Ringer, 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 im Gurkenglas. Im Gurkenglas, Gurkenglas. Ja. Wir haben eine Leiter gefunden, dann haben wir gedacht, wir läuten und wir klettern dann hinten den Balkon rauf mit einer Leiter. Ja. Wir haben leider nicht gedacht, dass Aaron hier hockt. Aber wir haben den Plan war eigentlich, dass wir daher... Sie hat uns auch nicht gemerkt. Wir hätten draussen können ein halbes Leben bleiben. Ja, schon, wir hätten. Aber wir hatten den Überraschungsmoment gehabt und haben sie erschossen. Genau. Piu, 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 piu. Wir leben noch. Genau, der Blick. Ja, du bist jetzt unser Gefangener. Genau. Ab in die Küche. Was macht ihr? Ich probiere sehr seine komplett unmusikalische Rap zusammenzuschneiden. Hey, hure asozial. Oh, komplett nicht im Takt Rap. Ja, aber hast du jetzt nicht ein anderes Programm? Machst du jetzt ja, wir hätten mit Audacity können, aber das ist noch viel schwieriger. Ja, stimmt schon. Aber, der Blick, wem sein Blick? Ja, ich habe vorher so, du hast Gurkenglas da ab. Also. Sehr wohl. Gurkenglas, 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 Gurkenglas. Okay. Und sie sieht jetzt ja noch nie, ne? Da können wir noch einmal gehen, he? Ich meine, wir machen schon ein Video, du filmen. Ja, dabei bist du noch am Lutschen. Richtig unseriös. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Aber ist Annabora, ich habe noch eine Frage. Du machst doch da die Abstimmung im Moment. Und ja, es hat doch ganz viel geboten, dass alle ausser Zepp rausgehen. Hast du meine Stimme allen einen gegeben? Bist du zuerst rausgekommen? Mhm. Aber wir werden rausgekommen. Ja. Also, was macht man so in einem Livestream? Du kannst etwas erzählen. Wer ist überhaupt? Schaut überhaupt nicht? Ja voll, warte, hier habe ich schon gehabt. Da. Nein, nicht so. Ich sehe 5 Zuschauer aktuell. Gut. Zufrieden? 5 Leute! 5 Leute tun sich das an. Hören sie etwas? Also ausser... Sie hören dir alles auf dem Desktop ist. Aha, sie hören sie den Ton von dir. Okay. Ja, das alles ist schon fertig, wir müssen nur das da vorne. Und wie lange wird das Ganze? Das ist gar nicht das Handy. Wo ist mein Handy? Das wird... Sven, wo habe ich mein Handy? Etwa über eine Minute. Habe ich mein Handy noch im Auto? Oder in der Jacke? Es war erst nach 10 Sekunden professionell. Angie Swiss, lol. Mir hat jemand etwas auf Instagram geschrieben. Nein, Schweizer. Wieso tust du mir nicht filmen? Wo ich sie zuerst Das ist schon jetzt privat. Du hast angefangen mit dem. Mit Leitern müssen wir versorgen. Ja, das hat man dann schon gemacht. Nein, mal sind wir wirklich bei Mathe, ihr euch vorstellen. Ja, super. Sehr gut, musst mal schauen. Ab hier habe ich fertig. Hey, ich finde die Reaktion gross. Deine Reaction. Kann ich hier ein bisschen weitermachen? Ich muss besser hören. Ja, das ist. Frau Schenk, Frau Schenk. Ab hier. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Sie fischen, sie fischen, sie fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger, Ringer, Ringer. Im Gurkenglas. Ist das ein Mumble oder ein Gurkenglas, Gurkenglas. Geil, geil, geil! Also das ist mir schon gefallen, verdammt gut. Das mit dem zweimal guck, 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 guck. Das ist wirklich. Das ist wirklich so, als hättest du so aufgehängt. Ja, eben. Es ist verdammt gut bearbeitet, finde ich. Merci vielmals. Oh, ich bin ein bisschen heiß. Angie, Schweiz, hast du das Ganze mitbekommen? Siru und Horni sind mit einer Leiter über den Balkon bei uns eingestiegen. Was ist das? Wie kann ich das dann wieder schneller machen? Und sie sind im zweiten Stock, das ist schon das. Ja, wir sind im zweiten Stock. Kann ich das aber schneller machen? Das ist schon noch krass. Hast du unsere Gesichtstattoos gesehen? Mhm. Die sind ja wirklich fast. Ja, das habe ich gesehen. Schon? Sebu! Wie heißt das? Ja. Auf Chinesisch. Ja, die Japanische oder was auch immer. Meins heisst Strom. Strom. Sebu, sie heißt Käse. Ja, meins ist Käse. Wie kann ich das wieder schneller machen? Schneller? Weißt du, Originalgeschwindigkeit. Aha, oh, das wird verdammt schwierig. Ja, oder mehr oder weniger. Die da hier, alle. Bis hier. Dann kannst du einfach den da hier. Die anderen kann ich löschen, oder willst du dann auch auf dem Beat? Ich brauche alle wieder aber ja, du musst einfach alle nochmal schneiden. Halt. Nein, ist einfügen, Bro. Ja, jetzt kann ich hier einfach wieder bis zum Anfang. Ah, das ist gut, das ist stopp. Und nachher... Ja, stimmt. Servus, zum Synchronisieren im Video wird es sehr schwierig. Da musst du viel schneiden. Ja, nein, weißt du, es ist ja... Weißt du, musst du mit dem Text reden? Wie musst du machen? Go. Nein. Ich würde einfach ein Video machen, hey, hallo zusammen. Der epische Satz vor Dings hier. Das habt ihr schon gesehen, oder nicht? Das ist ein Statement. Der da hat mich verändert. Was ich dann gesehen habe, habe ich nie gesehen, etwas so. Und nachher eben, was mit einem Gurkenglas passiert. Und nachher, fange ich einfach an tanzen. Und dann kommt der Rap. Was ist das? Und nachher machst du das Video nicht? Oh, schon! Aber einfach ein Video. Einfach nur. Und dann vielleicht kommt Aaron und du und noch so mit und tanzen. Ja, ich bringe mir einfach nicht. Aber das wäre schon wieder so genug. Nein! Das Video nicht, dass ich es anfange. Das kann man auch. Aber es ist. Sie können natürlich schon noch. Ja. Aha, ja, stimmt, jetzt meint die vom Jugendtreff. Ja, ey, ja, dann weißt du, ich stelle mir so einen Boygroup-Tag vor. Was ist das? Das ist im Jugendtreff oder so. Was ist das? Und dann kommen zwei von hinten genau gleich an wie ich. Was ist das? Ja, weiss. Ja, weiss oder so. Ja, weiss. Und dann kommst du mir zum Beispiel wegrennen und dann machst du, was ist das? Was ist das? Was ist das? Und dann, das hast du noch nicht gesehen. Das kann ich schon auf die Live nehmen, das ist erzählen, was ich mache. Nein, nach dem Gurkenglas kommt dann noch eine Szene, die mich sehr berührt. Meine Aufnahme dauert 1,21 Stunden. Ich glaube, mein Handy ist am Platz. Aaron, darf ich heute? Kannst du nicht, ja? Bist du am Aufnehmen? Bist du am Aufnehmen? Ja, wir sind im Stream. Ah ja, hast du noch Strom? Noch 40% ab. 14? Ich glaube, mein Handy ist am Platz. Aha! Was, du nimmst das auf? Du nimmst den Stream auf? Du nimmst den Stream auf. Aha! Das ist unseriös. Was nimmt der Stream? Sie nimmt es nicht, Annabora nimmt es auf. Aha! Oh no, nicht gut. Dann sieht man wieder richtig verstanden. Also Aaron, dürfen wir gucken? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Okay, ja, ist gut. Dürfen wir heute etwas... Also, Siro, das sollte die Zeit geben. Ja, so. Ja, scheiße. Hast du dein Handy gefunden? Das ist mit der Grafikkarte. Ja. Ja, aber ist jetzt habe ich eigentlich... Kannst du das auch? Also, jetzt schauen wir heute, was sie sehen. Sehen wir das hier? Also, sie sehen das, den Bildschirm. Also, ich habe mir vorgestellt, nach dem Ganzen hier, das seht ihr jetzt auch. Hallo und herzlich willkommen. Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen. Und dann wird es richtig cringe und dann bin ich noch richtig durchdreht im Video. Und dann ab hier kommt eigentlich ein langsame Ding und dann brauche ich im Horn seinen Greenscreen und dann kommt genau... Oh fuck, wie mir das zugetan. Muss ich Verlauf? Den wollen wir nicht her. Oh, wie wir das? Wie wir das? Asiatischer Shit. Kürzlich geschlossen. Lösche das Internet. Drück oben, Verlauf. Weiter rauf, ja, weiter rauf, weiter rauf. Schau selbst. Schau, so kann man das Internet löschen. Ja. Wir löschen jetzt live das Internet. Die Webseiten haben wir alle schon gelöscht. Die schauen das so auf. Also, Nein, jetzt, also, wenn du können wir exportieren. Internetlöschung läuft. Jetzt sind wir gleich fertig. Ah, das ist das behindert. Also es ist einfach das No days left. Also jetzt, 30. Ja. den Verlauf machst du mit Ctrl H. Nein. Oh. Kannst du jetzt nicht mal mit... Ja. Kannst du jetzt schauen, was passiert, Ja. wenn das Internet gelöscht ist? Ich würde nicht weiter runter. Live-Website. Nein, mit dem bist Wo war es denn gewesen? Was kommt dort? Buch? Das steht in den Sternen. How to livestream on YouTube with OBS. Ja, das habe ich ist müssen schauen. Das haben wir heute müssen schauen. Aber Gurkenglas. Das ist ich gebe es doch einfach bei YouTube ein. Wie soll ich es eingeben? Ja. Da. Ja. Hallo, Ja. sie haben mega geschafft. Kennst du draussen. das? Dann möchte ich genau Ja, today was a good day, Sven. Hä? Wieso? das hier einblenden. Seid ihr Schon bereit? Bist du bereit zum Mitführen? Hä? Und jetzt, das werde ich nämlich im Greenscreen machen. Es gibt Menschen, denen wird man erst schlau. Sebo ist so einer. Ich muss mich gegen erinnern, dass es 25 ist. Ich sehe das. Oh, die ist doch ein bisschen was gemacht. Wer nicht? Wer nicht? Und Das ist ganz rot. Vor allem, warum ist er einmal wie Schnee und dann plötzlich im Nein, das ist der andere. Oder nicht? Sind die zusammen? Nein, aber nicht, das sind Feinde. Ja, Feinde. Ja, Ja, ich weiß, Also, gut so einen schon. Text würdest schreiben, das ist fein. Oh, der ist für immer nicht lange Haare. Aber gerade Aber dann hat es ein cooles Outfit. Aber er hat etwas Rotes an. Ja. So ein Bild. Der hat sicher einen schwierigen Text gehabt, auch Zeit. Aber es klingt geil. Ja, eben. Das ist das Geile. Aber ein bisschen cringe ist das Ja, Video schon. klar. Also, Oh nein! Boy! Oh boy! Das wäre so Bierzaubermusik gewesen. Aber ist geil. So ein bisschen Country Road mäßig. 14, das ist schnell. Ja. Lederhosen sind okay. Die müssen wir auch noch haben. Ja, das ist aber Oh, es ist eine Blackmagic-Kamera. Oh, ich muss wirklich nicht nervös. Ich nehme nur auf, weil ich dann das rausschneide, was sie so von mir gesagt haben. Okay, dann sage ich mir jetzt, du bist ein Vogel. Sehr, sehr cool. Sag, Daumen Du bist hoch. noch drin im Spiel. In diesem Spiel. Welchem Sie hat Spiel? heute mehr rausgekickt. Aha, ja, aber ich verstehe nicht. Ich hab doch gesagt, Sebu ist der Tollste. Und alle haben doch gesagt, ja, nicht Sebu. Und das hat ja immer alle anderen Punkte bekommen. Nein, eben nicht. Es ist eben so, dass der Name zählt. Ne, schlussendlich. Egal ob steht, ob nicht Ja, Sebu oder ja. Sebu. Ist doch gleich. Ich bin gerne raus. Du musst mich jetzt nicht beschäftigen mit dem. Ja, ich will eine Promo machen dafür. Schon. Nein, es tut mir leid. Ich tu jetzt wählen, dass alle nicht dort tun. Ja. Ja. Und dann schreibe ich dreimal Siru 31. Tut nicht der Siru, weil der Siru, Siru ist wäre wirklich echt schade, wenn der ein Siru. Siru wir rausgehen, weil der Siru... Das ist schon... Ja, aber es ist im Fall ein geniales Bild von mir. Was ist für ein Bild? Ich das von Shooten, Das wo ist ich... schon ich finde. Stimmt, das habe ich glaube gesehen. Das habe ich glaube Es gesehen. ist echt ein cooles Bild, aber ja. Es ist alle schauen so seriös, auch mal so... Ich sage wie Gas, hä? Sie sind deine Sprachnachricht gelaufen. Er hat sich gerade daran erinnert, dass ich die Junge. Also Sebastian, jetzt musst du nicht erklären, wie die Situation vorhin gegangen ist. Jetzt haben wir vorhin geläutet. Du kannst sonst hierher kommen. Muss Kann ich ich das der Öffentlichkeit auch preisgeben? Weil die sind ja Teil davon gewesen. Hä? Ist das für dich gut? Es müsste ich eben noch heute machen. Wie kann ich jetzt das, wenn ich jetzt das will, Desktop warten, habe ich einen Wartebildschirm, habe ich eine Szene, einen Desktop. Jetzt will ich die Webcam... Oh, ich habe es verdammt durcheinander, gell? Jetzt kann ich doch einfach das grösser machen. Okay, hier. So. Also, ich komme nachher zu meiner Seite und sie schön in die Mitte. So, kommen wir doch rüber. Also, wir erklären euch jetzt gleich, was hier geschehen ist. Also, ja, wir haben glaub, vorhin schon ein bisschen angefangen. Ja, wir haben schon ein bisschen Aber wir möchten gerne noch... Nein, jetzt müssen wir jetzt aus unserer Sicht gerne noch... Könnte ein bisschen leise sein, wenn es so gut ist. Ja, ich möchte gerne noch deine Sicht haben. Also, meine Sicht war so gewesen, also ja, erzähl mal. Wir sind geläutet. Was ist passiert hier innen? Genau, hier innen ist es geläutet. Wer läutet? Denkt, nachher, Flo läuft gerade vor. Dann denkt, ja, kommt noch jemand abholen, oder? Nachher, ja, ist Flo gewesen, er weiss nicht, wer kommt, er geht jetzt noch ein bisschen raus. Und dann haben wir eigentlich nicht den gleichen Tag, weil ja Flo dann raus ist. Der hat ja dem Besuch Hallo gesagt und nachher ist der jemand noch da unten, da weiss ich nicht ganz, was seine Sicht war. Aber ich habe eigentlich hier gewartet, dass der Besuch dann raufkommt, weil Flo dann ja willkommen heisst. Und dann haben wir gewartet, Flo war draussen, Pokémon sammeln, dann ist er zurückgekommen, also nein, dann hat er wieder geläutet und dann sind wir runter, niemand rum. Ist das Becher schon da? Das Becher war schon da. Das Becher war da. Also wir, eigentlich sind wir noch nicht ganz runtergeschaut, ob jemand dort ist. Und dann habe ich für eine Sekunde weisse Schuhe gesehen und die Robidog-Jacke. Und dann habe ich direkt gewusst, ihr seid es müsste fast ihr sein. Hurti schnell, aber im anderen Fenster, sie sind hinten dran, hinter dem Eingang gewesen. Ja. Hinter dem Eingang gewesen. Und nachher, weißt du, die Seite, beim Eingang hat es auf der linken Seite noch das Fenster. Ja. Aber dort seid ihr heute durchgehasselt. Das habe ich gerade gesehen, weil ich gerade nachgeschaut habe. Ist dann der Fridolin noch nicht unten gewesen? Nein. Und dann hast du uns schon gesehen? Ja. Es war wirklich früh gewesen. Dann sind wir ja wieder rauf. Ja. Und dann haben wir den Fridolin runtergeschossen, weil das Licht ist angegangen. Habt ihr das gesehen? Ja. Das habt ihr gesehen, wie wir den Fridolin runtergeschossen haben. Und dann haben wir noch einmal Leute, die dir geläutet haben. Und dann sind wir raus schauen, ob der Peugeot dort ist. Und dann ist Flo ja zurückgekommen. Und nachher haben wir das Ganze herausgefunden. Also, wir lernen aus einem Fehler. Ja, wir haben die Sachen ein bisschen anders organisiert. Aber als wir nachher da oben sind, ausführen wollten... Das Problem war, es war wirklich cool. Ich bin dann, als er geläutet hat, bin ich direkt rausgesäckelt und dann habe ich es gehört. Wenn ich etwas dahinter konnte, bin ich direkt dorthin gesäckelt und dann habe ich euch gesehen, hochgehen. Und dann seid ihr auch hier schon drin gewesen. Also, sagen wir so, ich habe hier schon gewartet und ich zugeschaut, wie die plötzlich... Beim Läuten hinterher? Nein, er ist geläutet, sie ist geläutet, ich war schon da oben gewesen, wo ich schon beobachtet, wie die Reaktion so ist. Oh, das ist richtig creepy, hä? Das ist, hat man das echt... Nein, wir haben es auch nicht gesehen. Der hat wirklich nachher das Fenster so machen. Auch die haben uns aussen, wir hätten auch noch lang können, sie wären nicht rausgekommen, hat uns nie gesehen. Ich glaube, die hätten nicht so Leute, die auf einmal die Tür aufmachen. Ja. Das kann echt drin sein. Ja, wir dachten, wir waren eigentlich, wir Leute, die gehen vielleicht alle runter. Ausser wir denken, Joanna vielleicht mal da. Weil die ist schon da. Ja. Die ist schon da, ja. Ja, die ist da. Die wären reingekommen und dann wären raufgekommen, dann wären wir auf dem Sofa gehockt. Das wäre unser grober Plan gewesen. Ah. Aber das war schon gut gewesen. Ja, das war verdammt geil gewesen. Wir sind gesprintet, zack, und dann seid ihr drinnen gewesen. Ja. Das war riesen geil gewesen. Die hätten den Stream übernehmen sollen. Ja. Aber Aaron hat auch sollen, den Stream übernehmen und dann verstecken wieder. Mhm. Und dann wären wir hergekommen, es wäre wirklich cool gewesen. Ja, wir sind alles geile Sachen. Wir müssen aber noch etwas klären. Ja. Und zwar das iPhone, das du gefunden hast im Wald, hast du es zurückgegeben? Das ist noch drin. Du meinst, du hast es zurückgegeben? Nein, das habe ich nie gesagt. Ich wollte es wollen. Wieso hast du es nicht zurückgegeben? Willst du es nicht mal probieren? Ja, also es ging einfach in die Verwertung, oder? Und wieso tun wir das live bereden? Ich weiss nicht. Du hast ja da im Stream gestanden. Das stimmt. Ja, also, dann können wir jetzt beenden. Danke vielmals für zuzuschauen, dabei zu kommen. Der Nächste ist. Der Nächste. Ja, Grüße kommen. Mürku. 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 Ist der Mürku. Lässt du das Mikrofon hier? Nein, das von ihr, weil das ist besser Raum, das ist eben noch... Das ist sicher Störgeräusche. Ja, was willst du besprechen? Ja, aber wir haben ja letzte bei unserer Sitzung haben wir ja über deine Probleme geredet, wegen der Angst vor Holz. Und... Wunden hat. Ich sehe das, ich gratuliere. Ja. Euch sehr, sehr herzlich. Wie seid ihr, vielleicht kurz für unsere Zuschauer, wie habt ihr die Angst vor dem Holz können überwinden? Wie seid ihr über die Brücke gelaufen, über die synonomische Brücke im Kopf, über die Blockade in eurem Gehirn, in euren Gedanken? Also, wie habt ihr das geschafft, also, das durchzudringen? Das Wort synonomisch existiert nicht. Das Wort synonomisch existiert nicht. Ich muss echt darüber aufklären, dass das Wort synomisch nicht existent ist in der deutschen Sprache. Ja. Ja. Könnt ihr eure Frage wiederholen, wenn ihr euch zu gut seid? Ich weiss nicht, was eure mangelnde Artikulation hat mich die Frage nicht verstehen. Also, das Ding ist... Es braucht ein höheres Niveau, um die kommunizieren. Ja, es tut mir leid. Ihr habt einfach die Angst überwunden. Könnt ihr jetzt das erklären? Wisst ihr, meine Damen und Herren, es fällt mir ganz und gar nicht einfach, über das sehr persönliche Thema zu reden. Ich verstehe das, Aber es war einfach ein Weg gewesen, wo jeder Mensch irgendwann in seinem Leben muss zurücklegen muss. Und dann muss man sich einfach fragen, wer bin ich effektiv? Was will ich aus dem Geschenk namens Leben, was will ich aus dem draus ziehen? Geschenk! Wie will ich mich verwirklichen? Was ist Die Traum. Seid ihr ein bisschen... Oh. Das geht jetzt ihm sehr nach. Ich verstehe das ist sehr etwas Emotionales. Was ist das alles hier? Was ist das? Was ist das? Das ist blöd, das ist im Internet, Alter. Oh, meine Mami schaut nicht zu. Ich hoffe es schon. Nee, können wir uns ein Gespräch führen? Ich bin wieder bei mir. Natürlich. Aber habt ihr auch Fragen? Habt ihr auch Fragen? Was ist Pi? 3,147. Es ist aber was ist Pi? Das ist ein Kreiszahl. Aber gell, es geht gar, also die Pi-Zahl ist ja immer noch am Rechnen, wie weit das die hinterher geht. Also kann man einen Kreis nie berechnen. Die 1 Millionste Stelle von Pi ist 7. Das ist ein Fakt. Ja, aber gell, einen Kreis kann man nicht berechnen. Unmöglich. Mal. Wie? Ja, aber nicht genau. Nicht genau. Genau. Aber fast ziemlich genau. Also ziemlich fast halb genau. Also, genau. Ja. Real Talk. Real Talk. Ja, wenn wir sonst noch über Gänse reden, Gänse sind sehr bedroht. Vor allem von solchen Leuten, die anstatt Brot Steine schiessen. Ich finde das eine Frechheit. Bodenlose Frechheit. Eine bodenlose Frechheit. Schaust du mir dabei an? Ich weiss nicht, ich kann mich mehr fokussieren, wenn ich mit einer Person rede. Ja, kannst du mit dem reden. Okay. Nein! Nein, mach das nicht. Du hast gerade einen Korb von einer Puppe bekommen. Ja. Wir müssen ein bisschen reden, sonst könnte man sie telefonieren. Also, was ist das nächste Thema bei dieser wissenschaftlichen Diskussionsrunde? Ist folgendermaßen. Oh, ich sehe einen gebildeten Mann. Das seht ihr. Schön, habt ihr das bemerkt. Fragt. Ja, fragt mal, ein paar Fragen. Ja. Wir diskutieren hier über alles. Darf ich das Hunternötchen? Im letzten Livestream auf Instagram habe ich die unendliche Weisheit erlangt. Das heisst, ich kann jegliche Frage beantworten. Mhm. Da unsere Zuschauer auch nicht Zeit haben, für uns eine Frage zu stellen, stellt uns doch der Hurni eine Frage zum Leben. Also die ernste Frage oder eine, die lustig ist? Beides. Eine lustige, aber ernste Frage. Ist es nicht ein bisschen gegensätzlich? Nein, nichts ist gegensätzlich, wenn man es will. Das ist durchaus eine interessante Aussage. Gibt es einen Gegensatz zu einem Satz, der dagegen ist? Das ist coole Kappe. Das ist wirklich genial. Das ist wirklich. Ja, komm, wir machen heute ein Werbung. Das ist Merch vom Hurni, geht es kaufen, swisslpgamers.ch. Die Website ist gar nicht mehr online. Ja, nimm, wenn du es brauchen kannst. Darf ich es behalten? Ja, wenn du es brauchst. So. Aber nur, wenn du es brauchst. Da werden Nötchen ausgegeben. Ja, brauchen tue ich es immer. Ich kann es anlegen, ich kann es spenden. Etwas Gutes machen mit dem. Ja, zum Beispiel. Spenden, gell? Genau, was haltet ihr von Spenden? Ja, wenn man geht. Oh, Achtung, Merch. Ja, Merch. Aber jetzt die Frage ist immer noch. Frage. 5 Zuschauer konstant, was ist hier los? Ich finde, wir leben heutzutage so einen enormen Überluft. Stimmt, ja, der Überluftfaktor ist tendenziell hoch. In Städten ist er ja scheinbar noch höher und die Autobahn ist er sehr hoch. Die Konsistenz in diesem Wassergehalt vom Synonym von der Blase ist sehr traurig in dieser heutigen Zeit. Aber nur wegen ihrer coolen Angst zum Gipfel stehen. Genau. Korrekt. Wir leben in so einem grossen Überfluss und ja. Es sollte mehr Liebe regieren auf dieser Welt. Share some love. Aber nicht von dir. Von dir auch nicht. Also meine Frage ist die von Spenden, nicht irgendwie so eine Lebensweisheit. Sorry, okay. Spenden? Was soll ich von Spenden? Ja. Generell Spenden. Mehr konkret spenden. Konkret spenden? Ja, konkreter. Aha. Was spenden, wie spenden? Geld spenden. Geld spenden. Wem? Was? Welche Investition? Investition, genau, das habe ich ja gesagt. Oh. Genau, ich gesagt. Sagen wir... Das Suchen von der Dragon Ball es ist super gewesen. Hey, es ist alle gefunden. Wir haben alle gefunden. Den Wunsch. Ja, jetzt die unendliche Weisheit erlangt. Genau. Darum ist er ja hier. Wieso schaue ich euch so lange zu? Und das noch gerne. Das ehrt uns sehr, danke. Ja, das ist eine sehr grosse Ehre. Besten Dank für deine treue Arbeit. Können wir an dieser Stelle mal einen Spendenaufruf machen? Ja. Ein Spendenaufruf für einen Horni. Nein! Mal, er hat mir vorhin schon Geld wollen. Arme BMS-Schüler. Genau. Nein! Wir wollen hier spenden für... Du verdienst ja, das ist New York. Was willst du denn? Wir spenden an eine Hilfsorganisation in Afrika. In Afrika? Ja. Sehr schön. Wir bauen eine Schule. Ja, das weißt du nicht, wir können nochmal ein Projekt machen. Flo hat unbedingt einen Affe wollen. Wenn ich mal berühmt bin, auf YouTube irgendeinmal Erfolg hätte, was ich nie glaube, aber dann könnte man vielleicht einen Film Äffli suchen tun. Unsere Wege. Nein. Wir würden dann alles einrichten, dass überall Bäume hat. Und dann können wir, das ist legal. Nein, sicher nicht. Ein Film-Aff, wenn du nicht interessierst, ist es legal. Ich habe das nachgeschaut. Das ist doch Tierquälerei. Nein! Was? Nein! Stell dir vor, Zirkustier. Ja, das ist Tierquälerei. Hey, geschrieben, also ich habe selber kein Geld, ich bin TFS-Schülerin. Wow! Ich fühle das so, ich fühle das so. Es ist TFS. Ich weiß es nicht, aber Schüler. Zirkus ist Tierquälerei! Aber es ist voll herzig. Ah! Kannst du schnell sagen, was TFS ist? Ich weiß es nicht. TFS ist eine Fachschule. Wir könnten wirklich mal so eine Spende machen. Aber ja, ich glaube... Kein Geld. Da müssen wir aber wirklich... Wir könnten mal das eine Art... Weißt du, was für eine Arena? Ich weiß nicht, ob ich das darf sagen. Wenn doch das an Ort schafft. Aha, so eine Arena. Ja. Weißt du, welche Arena? Meinst du die Spenden? Nein! Da drinnen! Die Halle mieten. Ja, und dann machst du hier irgendetwas. Und nachher wird richtig abgegangen und wird richtig Geld reingekommen. Du musst ja nicht richtig Leute kennen. Super Sache. Ich glaube, wir können genau nichts, wenn wir alle durcheinander sind. Bildungszukunft. Sehr gut. Das organisieren wir schon. Ja, aber weißt du, müssen wir wirklich andere YouTuber fragen, die eine Reichweite haben. Ja. Eine Reichweite? Ja, können wir schon fragen. Aber seriös. Ja, wir kennen sie, aber würden sie ja mithelfen. Ja, und ich will, also sorry, aber es ist nicht so, ja, die könnten das gerne organisieren. Nein, ich will das nicht organisieren. Wenn du das gerne organisieren willst, nein, ich kann das organisieren. Was geht? Nein, ich weiß nicht, ob das zu Gefäß ist für so Diskussionen. Was wollt ihr machen? Ich spenden. Lehrwerkstatt. Für was? Für eine Schule in Südafrika. Südafrika. Okay. Aber dann müssen wir noch ein bisschen warten, bis wir eine Reichweite haben, wo wir können sagen, hey, du musst jetzt machen, vorwärts machen. Ich sage, wir streamen mit 3 Zuschauern. Aber weißt du, ich meine? Ja, aber... Ich sage, wer ist ja jeder, der viel lieber spendet? Hey, das ist Aaron. Das ist schon 15 Franken. Ja, das stimmt. Aaron? Wir können hier alle 5 lieber herlegen. Ja, kann ich. Nur habe ich nur 10 Nötchen und keine 5 lieber. Ja, dann gebe ich dir eine 5 lieber. Das hast du noch schon gemacht. Nur zurückgelegt. Klar, nicht. Ich breche nur nicht. Ja, aber wenn wir langsam beenden. Ja, dann können wir noch ein paar Fragen stellen. Ja. Mach noch eine Frage. Das Q&A. Oh, Achtung, Arbeitskollege. Mit meinem Arbeitskollegen. Oh, ja, Sebu, wie findest du Fizesgang? Ah, Fizesgang. Ja, du hast mir ein Foto geschickt von dem Etui, was sie draufgeschrieben hat, Fizers. Das habe ich, glaube ich, euch auch gezeigt. Nein. Ich muss nicht sehen. Ich habe aber ja. Sie hat einfach im Unterricht auf Fizers draufgeschrieben und alle haben so gesagt, hey, Fizers Gang, wir sind jetzt Fizers Gang. Hey, cool, hey, cool. Aha. Interessant. Der Support wird auch geschätzt. Ich bin so abgesunken in Fantasie. Hä? Aro. Also, Ja. Ja, jetzt gibt etwas. machst du fertig? Jetzt muss ich Aaron eine Frage stellen. Gibt es ein Schlusswort? Gibt es ein Schlusswort? Es gibt ein Schlusswort. Wir fangen einen Satz an und ich beende ihn dann. Wir können sie machen wie Arena. Okay, wie machen Sie das? Es ist vielleicht noch irgendeine offene Frage, die jeder muss beantworten. Okay, eine offene Frage, die jeder muss für sich beantworten. Genau. Also bitte eine offene Ja, Frage also. stellen. Jetzt. Aha. Ah, ja. Das ist eine offene Frage. So. Also einfach eine geschlossene ist, nur ja, nein kannst du sagen. Nein, aber nicht. Das ist Und offen ist eben, habe ich ja gesagt. Ich nicht nur ja, nein. Ich habe gesagt, eine geschlossene ist, die nur ja, nein. Ich muss das, Ich muss ich Ihnen schicken. Also. Okay, frage jetzt noch eine Frage. Also ich hätte eine Frage zum Not. Okay, ja, die Frage. Aber warte schnell, warte schnell. Okay. Ah, ja stimmt. Ja. Jetzt machen wir jetzt dünn, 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 dünn. Hast du schon mal drauf von so? Was ist ein perfekter Tag? Oh, gute Frage. Uni fängt an, ich beende. Geht jetzt mal nur Was Wieso ist muss die ich Kamera? jetzt anfangen? Ja, weil du, es geht jetzt schön, ja, einfach. Ja, so. Ja, ich kann anfangen. Ah, ja, es fängt an. Also, ein perfekter Tag ist der heute. Das ist für mich ein perfekter Tag. Ja, Freitag. Ein perfekter Tag ist, wo man coole Sachen erlebt. Mit coolen Leuten. Und einem coolen Stream. Oh. Über weiter. Willst du noch etwas sagen? Nein. Bist du sicher? Ja. Ein perfekter Tag ist ein Tag, den du mit deinen Kollegen kannst verbringen. Ich habe das Gefühl, der perfekte Tag ist der, wo du noch in 30 Jahren wirst daran denken und du wirst denken, zum Glück habe ich das dann gemacht. Ein perfekter Tag ist der Tag, wo du zufrieden kannst einschlafen kannst. Das war perfekt immer da gewesen. Das ist der Tag immer da gewesen. Danke Der Tag schön. immer perfekt gewesen. Wieder schauen miteinander. Wieder schauen hier. Wie tut man es abstellen? Den OBS einfach schliessen. Tschüss!